Die Hengstkörung des KFPS 2026 und wir sehen das erste Pferd der ersten Gruppe die Bahn betreten. Da beginnt es schon wieder. Die Nummer 1 in dieser zweiten Besichtigung der Hengstkörung. Mart van de Noesterhoeve. Ein Sohn von Rommert 498. Wir sehen natürlich hier auf dem Schirm auch wieder großartige Bilder. Der Vater ist also Rommert 498. Die Mutter ist eine Sportelite-Stute aus Lieske van der Welle. Besitzer und Eigentümer ist P. Ockema in Witmaschem. Alles, was Sie hier auch auf dem Bildschirm sehen, wenn Sie in der Halle sind, können Sie, sollten Sie im WTC in Leeuwarden sein, auch dem Katalog entnehmen, den Sie, wenn Sie ihn noch nicht haben, entweder online auf der Webseite des KFPS finden können oder aber hier am Stand im Strohdorf erstehen können, käuflich erwerben. Da hat ihre Dolmetscherin leider einen Fehler gemacht. Die Mutter ist eine Sportstute von Jesse 433.
we straks anders leggen hem op tafel en deze bereik. Die Bahn sieht natürlich wieder wundervoll aus. Wir bedanken uns da bei unserem Facility-Team. Die haben ja auch heute Morgen früh schon angefangen aufzubauen. Wir machen weiter mit Hengst Nummer 78, die 078. Das ist Whisky van de Landeweers. Ein Sohn von Mainte 490 und einer Stute von Tjalle 454. Gezüchtet von Marti te Luggenhorst in Eibergen und im Besitz des Friesenstalls Manel in Sint-Johannesra. Wir sehen also den Sohn von Mainte 490 und Enkel von Tjalle 454. Sie werden es im Laufe der folgenden 3 Tage wahrscheinlich öfter hören. Die Hengste, die sich hier präsentieren, werden sowohl im Schritt als auch im Trab vorgeführt. Und wie Sie sehen können, nicht geritten, sondern so an der Hand. Die Vorreittage, in die es einzuziehen es hier heute geht, nämlich in die 3. Runde, die 3. Besichtigung der Hengstkörung, die wird dann im Frühling oder Sommer stattfinden. Und da werden die Pferde dann auch unter dem Sattel vorgestellt und eventuell dann auch im Galopp. Hier ist heute nur Schritt und Trab vorgesehen. Das gilt für alle Hengste, die Sie im Laufe der nächsten 3 Tage sehen werden. Die Jury bewertet dann sowohl beide Gangarten als auch das allgemeine Aussehen und soweit möglich den Charakter der Pferde, obwohl es hier natürlich relativ spannend ist. Die Hengste vor allem heute und morgen sind zum größten Teil gerade 3 Jahre alt. Das heißt, die ganze Umgebung ist natürlich auch noch ein bisschen schwierig für sie, aber dann wissen sie zumindest, was hier eigentlich passiert. Wir beurteilen also Gangarten und Exterieur der Hengste in Bezug auf das Zuchtziel des KFPS, das vor allem Gesundheit und Gebrauchsnutzung in den Fokus stellt.
Dann geht es weiter in dieser zweiten Besichtigung mit der Katalognummer 57057. De nächste woning, nummer 57. De nächste nummer 57, dit ons van de numéro 57. Julian van Gerliese. Vater ist Thiemen 503, Mutter eine Stärstute aus Markus 491, gezüchtet von J. Fons Ende in Wesep und im Besitz von H. Eppinger in Oude-Meerdum. Das Stockmaß sowie auch andere Informationen können Sie hier auf dem großen Bildschirm sehen. Über diesen dritten Hengst in der ersten Gruppe, Julian van Gerliese. Ziemen Marcus Jesse. Und wir machen weiter mit Hengst Nummer 9, 009. Weschel von Riekenschiek. Ein Sohn von Lodewijk 431. Mutter ist eine Kron AAA-Stute aus Sake 449, gezüchtet von Johann Weenstra und Wesley Zehling, und die sind gleichzeitig auch die Besitzer des Hengstes. Es geht also um die 009, Nummer 9, Weschel van Riek en Schiek. Lodewijk, Sake und Beat.
Volgende wordt voorgesteld aan de hengstkeuringscommissie. En ze hebben natuurlijk al Der nächste Hengst wird der Kommission vorgestellt. vorig jaar in Haring. Die Hengste haben natürlich schon das ein oder andere hinter sich. In Harich letztes Jahr sind sie zur ersten Besichtigung gewesen. Da waren etwa 300 Hengste. Und in diese zweite Besichtigung sind 120 weitergekommen. Wir sehen jetzt die 071, die 71 im Katalog. Wart van het Waard. Ein Sohn von Tjebbe 500. Seine Mutter ist eine Kron Triple A Stute aus Johannes 484. Gezüchtet von T. Brücheling in Holwert und im Besitz von T. Brücheling und dem Stall Chardon. Wir sehen also die 071, die 71, Tjebbe 500, Johannes 484 und Beert 411.
Beoordeling van hengstnummer 106 en Kommen wir zur Beurteilung des Hengstes Nummer 196, die 196. 96, 196, Wout van het Lansing. Wout van het Lansing, ein Sohn von Mainz 490 und einer Doppel-A-Stute aus Oma 493. Besitzer und Züchter ist M.H. Lohmann aus Zwichelte. Wir sehen die 196, die 196, Mainz 490, Oma 493 und Norbert 444. Ihnen sicherlich aufgefallen ist, werden die Hengste hier nicht nach Katalognummern chronologisch vorgestellt. Wir springen ein bisschen durch sämtliche Nummern. Das hat damit zu tun, dass die Pferde sortiert nach Trainingsstall vorgestellt werden, sodass nicht ein Hengst morgens um 8 Uhr dran ist und vom gleichen Stall einer nachmittags gegen 3:30. Aus dem Grund springen wir also ein wenig durch den Katalog. Die Nummern, die wir vor jedem Tier sehen, in diesem Fall die 196 für Wout van het Lansing, das ist die Katalognummer, unter der Sie den Hengst dann auch finden können. Und wie bereits erwähnt, können Sie so einen Katalog entweder hier in Leeuwarden im WTC am Stand des KFPS käuflich erwerben oder aber über die Website des KFPS downloaden. Das geht sowohl hier auf dem Handy, wenn Sie mögen, als auch von zu Hause aus, wenn Sie uns im Stream zuhören. Dann dürfte das auch kein Problem sein. Dann können Sie sich weitere Informationen zu den Pferden ansehen und unter Umständen direkt ein Häkchen oder ein Herzchen dazu malen. Ebenfalls im Katalog auf Seite 86 finden Sie das Clinic- und Workshop-Programm für den morgigen Freitag. Sowohl hier auf der Hauptbahn, auf der Piste, werden einige Clinics und Workshops gegeben werden, die Sie dann mit mir auf Deutsch folgen können. Sollten Sie hier in Leeuwarden sein, können Sie auch in den Ställen im Strohdorf und im Hotel hier nebenan verschiedene Clinics auf Niederländisch, Englisch und Deutsch besuchen. Wie gesagt, die Informationen, die Details dazu auf Seite 86 Ihres Katalogs. Natürlich immer sehr interessant, wenn diese jungen Hengste zum zweiten Mal besichtigt werden, hier bei der KFPS Hengstkörung. Und dies ist schon wieder der letzte Hengst aus unserer ersten Gruppe, die besichtigt wird. Und wir haben natürlich auch schon den ersten Applaus hören können hier in der Halle. Sehr schön, dass Sie so mitmachen und mitfiebern. Wo es jetzt um die Hengste geht, die größtenteils im Jahre 2023 geboren worden sind.
Opgesteld voor Hengstuk Commissie. Aufgestellt vor der Kommission sehen wir den Hengst Nummer 160160 in ihrem Katalog. Next stallion 160, de nummer 160, de nummer 160. Wim van de Zieger. Wim van de Sleger, meine Entschuldigung. Ein Sohn von Auert 514 und einer Modell Sport Doppel-A-Stute aus Pier 448. Sowohl im Besitz von als auch gezüchtet von Nicky Siechers in Nünen. Wir sehen also die Nummer 160, die 160 im Katalog, Wim van de Sleger, Auert 514 und Pier 448. Unser Stadionsprecher hier heute ist der ikonische Bert de Ruiter, der in der Pferdewelt mehr als bekannt ist und mittlerweile auch schon wieder 20 Jahre die Hengstkörung des KFPS hier im WTC Leeuwarden im World Trade Center mit begleitet. Den können Sie hier immer wieder hören. Auch mehrsprachig, auch in der Halle gibt er die Katalognummern der Hengste auf Niederländisch, Englisch, Deutsch und Französisch an. Und er ist eine wahre Größe im Pferdesport und vor allem hier in Leeuwarden. Den hören Sie also auch, während wir uns dem Ende der ersten Gruppe der zweiten Besichtigung nähern. Wat waren de tweede zittingengsten in de eerste groep? De collectie komt binnen. Das waren sie dann schon, die Hengste der ersten Gruppe in dieser zweiten Besichtigung. Wir werden sie jetzt alle zurücksehen auf der Bahn, um dann das Urteil der Jury zu hören.
Sollten Sie hier in der Halle sein, dann hören Sie eventuell auch die Musik. Die Pferde sind natürlich noch relativ jung, zum ersten Mal in einer solchen Umgebung. Wenn Sie sich die Lautsprecher hier in der Halle ansehen, sehen Sie, dass die auf die Tribünen gerichtet sind. In der Bahn selbst ist die Musik kaum zu hören, um die Tiere so viel wie möglich auch entspannt sein zu lassen. Wir können das jetzt hier auch sehen, so richtig entspannt ist es natürlich nicht, aber die Pferde selber bekommen von dieser relativ lauten Musik wenig mit, um eben nicht noch mehr Stress einer sowieso schon relativ stressvollen Situation zuzufügen. Aber dann wissen Sie das auch. Während wir jetzt hier die gesamte Gruppe noch einmal im Schritt begutachten dürfen. Sie sehen auch unsere Kommission, die Jury in der Mitte stehen, um noch einmal letzte Notizen zu machen und eventuell zu vergleichen. Und dann werden die Pferde gleich auf der langen Bahn aufgestellt und einzeln noch einmal vor die 3 Tische der Jury gebeten. Und dann wird die Vorsitzende uns die Meinung der Jury mitteilen, um dann abzuschließen mit, wird eingeladen in die Vorreittage oder wird nicht eingeladen in die Vorreittage. Die Vorreittage zu Deutsch, sind die dritte Runde, die dritte Besichtigung dieser Hengstkörung, die abgeschlossen wird im Herbst mit der sogenannten zentralen Untersuchung, Zentralonderzoek, die dann den letzten Schritt darstellt auf dem Weg ins Stammbuch. Also noch relativ weit für die jungen Hengste. Dan zien we nog even een globale blik op de eerste groep hengsten van de hengstenkeuring commissie. Bevor sich dann die Kommission hier auf dieser zweiten Besichtigung ein Urteil bildet. Wir haben also noch ein allgemeines Bild bekommen und dann gebe ich das Wort jetzt weiter an unsere Vorsitzende, Corrie. Ja, auch von mir einen guten Morgen. Herzlich willkommen. Auch die Kommission ist natürlich begeistert, dass Sie alle da sind. Wir erwarten 2 sehr spannende Tage mit wahnsinnig vielen Hengsten, die wir kören müssen. Aber wir haben jetzt auch hier eine schöne Gruppe gesehen. Die zweite Besichtigung dieser Selektion, dieses Projekts ist, wie gesagt, ein ganzes Streik, das über fast ein Jahr lang läuft. In diesen 2 Tagen selektieren wir also auch die Hengste, die eingeladen werden in die nächste Runde. Und wir arbeiten dann sowohl mit der Abstammung als auch mit den rasstypischen Kennzeichnungen, dem Bau, den Beinen. Und wir versuchen unser Bestes zu tun, um eine sehr ausgewogene Entscheidung zu treffen dann. Wir wünschen natürlich auch allen Besitzern und Züchtern sehr viel Erfolg. Und wir hoffen, dass Sie auch genießen können, was hier passiert. Das gilt auch für uns als Kommission. Dann kommen wir zu den Ergebnissen der ersten Gruppe. Nummer 1 wird eingeladen in die Vorreittage. Ein 6-jähriger Hengst, der eine gute Rassenausstrahlung hat, eine sehr korrekte, starke Oberlinie hat. Beinwerk hat eine ausreichende Qualität, ein Schritt, der sehr taktmäßig ist und ein Trab mit viel Kraft und Balance, ein schöner Schwebemoment auch. Und darum sind wir sehr interessiert und neugierig, was in den Vorreittagen noch auf uns wartet. Dann die 078. Ein Hengst mit einer schönen Front und einer guten Rasseausstrahlung, sehr viel Behang. Eine Oberlinie, die in der Lendenpartie etwas stärker hätte sein können. Beinwerk hätte auch qualitativ hochwertiger sein können. Etwas weich im Vorderbein. Schritt ausreichend taktmäßig und aktiv im Trab. Ausreichende Beugung, aber etwas raumgreifender sein könnte. Etwas Leichtigkeit fehlt. Weshalb wir den Hengst auch nicht einladen in die Vorreittage. Der Hengst muss hier also seine Reise beenden. Die 057, ein Hengst mit ausreichender Rassenausstrahlung, einer schönen Front- und Schulterlage, ausreichend stark in der Oberlinie, eine sehr abfallende Gruppe, gutes Vorderbein, vor allem in der Länge, sehr säbelbeinig im Hinterbein. Beinwerk ansonsten eine gute Qualität, ein sehr kurzer Schritt, nicht ganz taktmäßig, kommt aus dem Takt im Trab.
sehen wir ausreichend Leichtigkeit und eine gute Vorderbeinarbeit. Könnte natürlich etwas kräftiger sein im Hinterbein, aber der Hengst wird nicht eingeladen in die Vorreittage und darf wieder nach Hause fahren. Die Nummer 9. Ein Hengst mit einer sehr jugendhafter Ausstrahlung, etwas horizontal im Hals, eine etwas steile Schulter, eine ausreichende Oberlinie. Das Beinwerk ist hart und trocken, auch lang, korrekt gebaut. Im Schritt sehen wir eine sehr kurze Schrittlänge, etwas hastig. Er könnte etwas raumgreifender sein im Schritt, vor allem im Vorderbein. Im Trab sehen wir ausreichenden Raumgriff, aber wir vermissen ein wenig die Tragkraft und Kraft im Hinterbein, weshalb wir den Hengst nicht einladen in die Vorreittage. Die 071, ein jugendhafter Hengst, der nicht ganz ausreichend ist in der Rassenausstrahlung. Ausreichende Länge im Vorderbein, sehr korrekte Oberlinie, obwohl etwas abfallend in der Gruppe. Ein sehr feines Beinwerk, aber gut qualitativ. Ein wenig gewinkelt im Hinterbein. Wir sehen einen Schritt, der etwas taktmäßiger sein könnte im Vorderbein und der vielleicht auch mit etwas mehr Kraft und Körpereinsatz sein könnte im Schritt. Im Trab sehen wir einen Hengst, der seinen Hinterbein gut einsetzt und gut schaltet, durchwechselt. Aber wir laden den Hengst nicht ein in die Vorreittage, weil wir den Schritt nicht ausreichend finden. Die 196. Ein Hengst mit viel Rassenausstrahlung, viel Front und sehr viel Behang. Eine korrekte Oberlinie. Das Beinwerk hat eine gute Qualität. Wir sehen einen aktiven und raumgreifenden Schritt mit einem korrekten Ablauf im Vorderbein. Im Trab sehen wir viel Balance, viel Leichtigkeit, könnte etwas aufrechter sein, aber wir sehen viel Qualität und wir nehmen ihn mit in die Vorreittage. Kommen wir zu 160. Ein Hengst mit ausreichender Rassenausstrahlung, etwas schwer in der Verbindung zwischen Kopf und Hals. Ein sehr langes Vorderbein, korrekte Oberlinie. Könnte etwas länger sein in der Gruppe. Beinwerk hat eine ausreichende Qualität. Im Schritt sehen wir einen sehr kurzen Schritt. Wir könnten etwas mehr Körpereinsatz gebrauchen. Im Trab sehen wir ausreichenden Raumgriff und ausreichende Leichtigkeit, könnte aber kräftiger sein. Und wir hätten auch gerne mehr Trage- und Schwebemoment. Darum nehmen wir diesen Hengst nicht mit in die Vorreittage. Dann fassen wir zusammen diese erste Gruppe, meine Damen und Herren. Wir haben die Katalognummern 1 und 160, die 196, die eingeladen sind in die Vorreittage. Die Nummer 001, Mart von der Noeste Hufe, und die Nummer 196, Wout van Lansing, sind eingeladen in die nächste Runde dieser Hengstkörung. Und dann machen wir auch direkt weiter mit der zweiten Gruppe. Den ersten Hengst sehen wir bereits auf der Bahn.
De bezichtiging Dann sehen wir die zweite Besichtigung in der zweiten Gruppe von der Nummer 022. number 22, 22, Sepp Sepp B. von der Vennehoeve, de zoon van Bart, ein Sohn von Bartele 472 und einer Stute, die der Präferentin ist, Tochter von Bert 411, gezüchtete von Hables in Ehn, der gemeinsam mit N.M. Fischer aus Ehn auch Besitzer ist. Bart 472, dan weer Bartele 472, Bert 411 und Anton 348. Wir sehen hier auch den Verwandtschaftsgrad auf dem Bildschirm, den Stutenstamm und das Stockmaß des Hengstes. Wie gesagt, all diese Informationen auch in Ihrem Katalog zu finden unter der Nummer 022 Sepp B. von der Vennehoeve. We gaan door met de tweede
bezichtiging van hengstnummer 254. Wir machen weiter mit der zweiten Besichtigung des Hengstes mit der Katalognummer 254, die 254. Isbrand von Anna Borren. Ein Sohn des Hengstes Herre 524, Mutter ist eine Sterstute aus Tjalle 454. Züchter sind Eiende Jung und Reke von der Scheib aus Tschirns und im Besitz von AP Boot uit Voorthuizen und im Unternehmen Viehbedrijf SG Kat BV aus Egmond an der Hoef. Herre 524 mit Tjalle 454 und Bert 411 in der 254 Isbrand von Anne Borren. Die Jury- oder Hengstkörungskommission heute besteht aus Corrie Terpstra van der Meer, Popke van der Möhle und Ellen van Gastel. Unsere Ringmeister, 2 davon sehen wir auf der Bahn, die Herren in Anzug mit Hüten, sind Rein Hettinger und Harm van der Möhle, die außerhalb der Bahn unterstützt werden von ihren Kollegen Pieter Landheer, Johann Hielkemer und Jacoba van der Graaf.
Aufgestellt auf der Bahn sehen wir den Hengst 304, die 304. Watsche van Horp. Vater ist Herre 524, Mutter eine Kron-Doppel-A-Stute aus Epke 474. Gezüchtet ist das Pferd von J.P. Mensik in Zwelo, im Besitz der SD Stables in Mierlo und im Gestüt Stuterei Galopper in Berkel und Rodereich. Wir sehen also die 304, die 304 von Herre 524 und Epke 474. Auch Harze 425 in der 304 Watsche van Horp. Dann machen wir weiter mit den sehr spannenden Momenten für die Besitzer und Züchter, die hier heute ihre Pferde vorstellen. Wir sind mittlerweile angekommen bei Hengst Nummer 262, Nummer 262 in ihrem Katalog. Viberen AL sehen wir hier aufgestellt vor der Jury. Auch dieser Hengst ein Sohn von Herre 524. Die Mutter ist eine Sternpräferenten-Leistungsstute von Bert 411.
gezüchtet von A. Leindecker in Witmassum und im Besitz von T. de Boer aus Sint-Johannesraal. Wir sehen also die 262, Herre 524, dann Beat 411 und Leffert 306 in der 262 der 262 in ihrem Katalog Vibren AL. Hengsten kunnen in deze zitting aangewezen worden voor de voormiddagen. Dat zal onder voorwaarde van goed schema-onderzoek, dat kan nog tot 5. Die Hengste können in dieser zweiten Besichtigung, wie gesagt, eingeladen werden in die Vorreittage. Diese Einladung ist immer unter Vorbehalt einer Sperma- und tierärztlichen Untersuchung, die gut ausfallen muss. Sollten die Hengste eingeladen werden, müssen diese Untersuchungen ausgeführt werden. Bis zum nächsten Montag, am 19. Januar muss das passieren. Nach dieser zweiten Gruppe kommen wir dann zum Glückwunschmoment für die Hengste, die eingeladen worden sind in die Vorreittage. Aber wir machen erstmal weiter mit der Besichtigung von Katalognummer 25025 Ibe AJ. Ein Sohn von Standard 447 und einer Stammburg
Stute von Felle 422, gezüchtet von SWAJ Lohnstra aus Grote Gast und im Besitz der Familie Ager-Ockema in Siegerswoude. Wir sehen also die 025, ein Sohn von Standard 447, ein Enkel von Felle 422 und auch noch Dautsche 420. Wir sehen die 025, die 25 Ide AJ. Wir machen weiter in dieser zweiten Besichtigung mit dem Hengst Nummer 169, der Katalog Nummer 169. Nummer 169, de Nummer 169, de Nummer 169.
Wodka van de Zondere Diep. Wodka van de Zondere Diep, ein Sohn von Thiemen 503 und einer Sterstute aus Markus 491. Im Besitz und gezüchtet von J.Q. Eppinger aus Sondel. Wir sind also Thiemen 503, Markus 491 und Nano 372, vereinigt in der 169 Wodka van de Zondere Diep. Laatste tekst in de tweede groep is de Nummer 6 en Dann kommen wir zum letzten Hengst dieser zweiten Gruppe. Das ist die Katalognummer 56056. Wir sehen also die 56, Wietse von der Ipende Hicke, ein Sohn von Wieboud 511 und einer
Modell Triple A-Stute aus Julius 486, gezüchtet von L. Heitemer aus Wons, die zusammen mit Jauke Heitemer aus Wons auch Besitzer ist. Wir sehen also die 056, die 56, Wiebold 511 Julius 486 und Pferde 422, vereint in Wiete von der Ipende Heke. Wir sehen also hier den letzten Hengst der zweiten Gruppe. Anschließend kommen wieder die Hengste der Gruppe auf die Bahn, um sich ihre Beurteilung der Jury abzuholen. Und dann ist der Glückwunschmoment für die weitergekommenen Hengste der Gruppen 1 und 2, während wir noch weiter die 056, die 56 begutachten, Wiete von der Ipende Heke. We genieten van die jonge hengsten, die jaargang 2023 in de tweede groep. Ja, dann können wir den ganzen Tag genießen, wie diese jungen Hengste aus dem Jahrgang 2023 sich präsentieren. Wir sehen jetzt die Gruppe 2 noch einmal zusammen auf der Bahn für eine Runde Schritt und eine letzte Beurteilung der Jury und dann hören wir die Resultate. Aus der ersten Gruppe sind die Nummer 001 und die Nummer 196 aus ihrem Katalog eingeladen worden auf die Vorreittage, die wir also nach dieser Beurteilung zurück bitten für einen Glückwunschmoment, während wir spannende Musik von Koopmans Geluid hören und hier die Gruppe 2 noch einmal in ganzer Pracht bewundern dürfen.
Die Kommission hat ihre Entscheidung getroffen. Wir hören die Resultate der zweiten Besichtigung der Gruppe 2. Das Wort hat wieder Corrie Terpstra, Vorsitzende der Körungskommission. Resultaten der zweiten Gruppe. Wir fangen an mit Nummer 22022. Ein Hengst mit guter Rassenausstrahlung, einer guten Front, stark in der Oberlinie, ausreichende Kruppenlänge, gute Qualität in den Beinen, auch korrekt gebaut. Im Schritt sehen wir einen sehr kurzen Schritt, der die Schritte auch durchziehen könnte, auch in der Oberlinie etwas luftiger sein könnte beim Schritt. Ausreichende Technik im Trab, aber auch da eine sehr gestresste, straffe Oberlinie, weshalb wir den Hengst nicht einladen in die Vorreittage. Die 254-254, ein Hengst mit ausreichender Rassenausstrahlung, der einen etwas edleren Kopf haben könnte, vertikaler Hals, gute Schulterlage und Oberlinie, etwas abfallend in der Gruppe, gute Qualität in den Beinen, etwas säbelbeinig im Hinterbein. Wir sehen einen etwas untaktmäßigen Schritt. Wir würden mehr Kraft im Hinterbein uns wünschen. Beim Trab sehen wir eigentlich das Gleiche. Wir könnten etwas mehr Kraft im Hinterbein gebrauchen. Etwas aufrechter traben auch. Wir sehen einen guten Vorderbein-Einsatz, aber laden den Hengst trotzdem nicht ein in die Vorreittage. Die 304, ein Hengst mit einer jugendhaften Ausstrahlung, einer ausreichenden Front mit einer schönen Vorderbeinlänge. Ein Hengst, der sehr ebenmäßig und gleichmäßig gebaut ist, eine korrekte Oberlinie hat. Sehr feine und harte Beinbau. Im Schritt sehen wir einen ausreichenden Takt, könnten aber etwas mehr Leichtigkeit uns wünschen. Ein sehr aufrechter Trab mit viel Technik im Hinterbein. Und wir laden den Hengst ein in die Vorreittage. Dann die 262. Ein Hengst mit viel Rassenausstrahlung, sehr schöne Front, ein wenig lang im Verhältnis, könnte auch eine bessere Verbindung haben in den Lenden. Ein langes, aber etwas abfallende Gruppe. Im Schritt sehen wir einen sehr raumgreifenden Schritt mit einem guten Takt. Im Trab hat der Hengst gute Technik im Hinterbein und sehr raumgreifend mit sehr viel Leichtigkeit, auch wenn er etwas auf dem Vorderbein läuft. Ein Hengst aus einer sehr fruchtbaren Stutenlinie kommt mit vielen Präferentenblut. Auch Rosse 526 in dieser Stutenlinie. Auch dieser Hengst bekommt eine Einladung für die Vorreittage. Die 025, ein Hengst mit guter Rassenausstrahlung, viel Front. Ein Hengst mit einer etwas schweren Hals-Kopf-Verbindung, ein wenig abwärts gebaut und ein wenig frühreif. Könnte bessere Anschlüsse haben und Verbindungen im Rücken. Beine sind von ausreichender Qualität.
Im Schritt sehr angespannt und mit kurzen Schritten. Im Trab sehen wir ausreichenden Raumgriff, aber zu wenig Trage. Ein Hengst, der zu wenig zum Tragen kommt, könnte mehr Kraft im Hinterbein gebrauchen, bekommt darum keine Einladung in die Vorreittage. Dann die 169, ein sehr jugendhafter und zierlicher Hengst mit einer leichten Hals-Kopf-Verbindung, viel Länge im Hals, eine korrekte Oberlinie, auch viel Länge in den Vorderbeinen, gute Qualität auch in den Beinen, auch wenn er hinten etwas säbelbeinig ist. Wir sehen einen aktiven, raumgreifenden Schritt, der auch korrekt im Bewegungsablauf ist. Vor allem im Vorderbein. Im Trab sehen wir eine Leichtigkeit in der Beinarbeit, viel Balance, gutes Schalten und Wechseln. Wir laden auch diesen Hengst ein in die Vorreittage. Dann die 056. Ein Hengst, der etwas jugendhafter rüberkommen könnte. Wir haben ausreichende Rassenausstrahlung. Im gesamten Bau fehlt ihm hier ein wenig die langen Linien. Etwas abwärts gebaut auch. Hartes und gut qualitativ hochwertiges Beinwerk. Wir sehen einen ausreichend raumgreifenden Schritt, auch mit ausreichendem Takt. Wir sehen einen Trab, der etwas aufwärtser sein könnte. Wir vermissen hier noch ein wenig die Balance. Wir brauchen etwas mehr, dass er zum Tragen kommt, auch wenn der Vorderbein-Einsatz gut ist. Aber wir laden den Hengst nicht ein in die Vorreittage. Das waren also die Resultate der zweiten Gruppe. Eingeladen in die Vorreittage sind die Nummer 304, die Nummer 262 und die Nummer 169. 3 Hengste also eingeladen in die Vorreittage. Wir bitten diese 3 Nummern, die 304, 262 und 169, zurück auf die Bahn, zusammen mit der 001 und der 196 aus der ersten Gruppe für einen Glückwunschmoment für Züchter und Besitzer. Wir weisen Sie darauf hin, dass pro Pferd nur 2 Besitzer und Züchter auf die Bahn eingeladen werden. Das ist aus Sicherheitsgründen so. Auch sind Kinder auf der Bahn nicht zugelassen, weil die Pferde jung sind und, wie Sie vielleicht auch gesehen haben, nervös. Züchter und Besitzer der Vorreitagshengste laden wir ein. Sie bekommen einen Blumenstrauß und einen Glückwunsch. Das gehört natürlich dazu. Vor allem hier bei den Hengstkörungen des KFPS. Das ist natürlich möglicherweise die Zukunft unserer Friesenpferde. Es geht auf jeden Fall in die nächste Runde. Es geht in die Vorreittage und da sehen wir sie. Die Nummer 1 und 196 aus der ersten Gruppe. Und aus der zweiten Gruppe die Nummern 304, 262 und 169. Züchter und Besitzer dürfen sich zu ihren Pferden gesellen. Immer einer der schönsten Momente, wenn wir hier die jungen Hengste gemeinsam aufgestellt sehen. Die müssen sich natürlich noch weiter beweisen, bevor sie Stammbuchhengste werden können. Aber wir haben hier die 001 Mart van den Noeste aus Rommert 496 und Jisse 433 mit den stolzen Besitzern und Züchtern P. Ockemar aus Wittmassem. Herzlichen Glückwunsch.
Die 196, die 196, Wout van Lansing, ein Sohn von Meinte 400 und Enkel von Ome 493. Besitzer und Züchter M.H. Lohmann aus Zwichelte. Herzlichen Glückwunsch. Die 304, die 304, Watze von Horb, Sohn von Herre 524, Enkel von Epke 474, gezüchtet von J.P. Mensing in Zwelo, im Besitz der SD Stables in Mierle und dem Gestüt Suterei Galopper in Berkel en Rode Reis. Unsere Glückwünsche auch an diese Kombi. Die 262, die 262, Vibren AL, auch Sohn von Herre 524 und ein Enkel von Bert 411, gezüchtet von Alleindecker in Wittmassem und im Besitz von Tedeboer in St. Johannesra. Herzlichen Glückwunsch. Und dann kommen wir zu 169, die 169, Wodka von der Jondeledijk, ein Sohn von Thiemen 503 und Enkel von Markus 491, gezüchtet und im Besitz von JQ Eppinger aus Sondel. Herzlichen Glückwunsch. Sie sehen hier auch wieder Corrie Terpstra von der Meer, Ellen Gastel und Popke von der Möhle. Unsere Hengstkörungskommission gratuliert da auch Züchtern und Besitzern. Wir sehen auch unsere Lintendames, so heißen die auf Niederländisch. Das sind die in Tracht gekleideten friesischen Damen, die die Blumen und Rosetten auch überreichen. Das sind Froni von Asmer von der Zoll, Diana Heusmer-Lanzinger, Rita Reinger, Wilma Reinger und Annemarie Zerschrüre-Reinger, die sie da in Tracht sehen, zum Blumen und Rosetten überreichen. Ja, wir sehen ja auch die Reaktionen natürlich der Züchter und Besitzer. Jetzt ist der Tag natürlich direkt in den ersten zwei Gruppen gerettet. Es kann nichts mehr schief gehen. Die Pferde sind durch. Wir machen noch schnell Fotos. Das ist natürlich ein guter Moment. Super auch immer einen Moment zu haben, zu dem wir die Menschen sehen, die hinter diesen Pferden, diesen Hengsten stehen. Nochmal herzlichen Glückwunsch an alle erfolgreichen Hengste, Züchter und Besitzer. Ja, dann denke ich, dass wir noch einmal eine Runde drehen. Und dann geht es gleich weiter mit Gruppe 3 in der zweiten Besichtigung der KFPS Hengstkörung. Eingeladen in die Vorreittage sind die Nummern 001, 196, 304, 262 und 169, die wir hier noch einmal an uns vorüberziehen sehen, bevor sie sich weiter vorbereiten, um ins Stammbuch aufgenommen werden zu können. Wie gesagt, noch eine tierärztliche Untersuchung, die verpflichtet ist, eine Sperma-Untersuchung. Und dann geht es erst in die Vorreittage und letzten Endes eventuell mit Glück in die zentrale Untersuchung, bevor es überhaupt einen Stammbuchhengst gibt. Aber heute sind sie erfolgreich gewesen, diese 5. Welkom voor 8 groepen per dag kunnen vandaag en morgen genieten van de keuring aan de hand in de driehoeksbaan. Die Körung auf dieser Dreiecksbahn wird heute und morgen jeweils in 8 Gruppen stattfinden. Und die Hengste versuchen also, sich in die nächste Runde aufzumachen, in die Vorreittage, um dann irgendwann die Chance zu haben, ins Stammbuch aufgenommen zu werden. Der erste Vorreittag ist für Juni diesen Jahres geplant.
En de hengsten worden tijdens deze tweede bezetting aangewezen voor de voorjaardagen. Und in dieser zweiten Besichtigung geht es eben um den Einzug in die Vorreittage. Blut- und Spermauntersuchungen müssen bis zum 15. Mai vorgelegt werden. Und die Resultate dieser zweiten Besichtigung können Sie ab dem 19. Januar auch online einsehen. Wir machen aber weiter mit Gruppe 3. Der erste Hengst in dieser dritten Gruppe ist die Katalognummer 28, die 028. Waldo RN. Ein Sohn von Thiemen 503. Mutter ist eine Stern-A-Stute aus Menne 496. Im Besitz und gezüchtet von R. Lichtenberg in Hardenberg. Wir sehen also die 028, Thiemen 503, Menne 496 und Jerke 434 in der Katalognummer 02828 Waldo RN. Ab heute haben wir auch schon wieder unsere Dolmetscher auf ihrem Posten. Hier in der Halle können Sie ein Headset bemächtigen, um uns auch auf Ihrer Muttersprache zuzuhören. Wenn Sie mir hier zuhören, ich bin Lisa Wegmann, Ihre Dolmetscherin Deutsch. Kelly Verbeem, meine Kollegin, ist heute neben mir, um auf Englisch alles auch zu erklären. Und ab morgen kommt unser Kollege Ruben auch, der dann auf Spanisch alles übersetzen wird, sodass Sie auch dem Geschehen folgen können. Aber wie gesagt, heute mit Kelly Verbeem auf Englisch oder Sie bleiben bei mir auf Deutsch. Ich bin Lisa Wegmann.
hengst maakt zijn opwachting in de tweede bezichtiging van deze Der nächste Hengst stellt sich vor in der zweiten Besichtigung der KfPS Hengstkörung. Wir sehen den Hengst 278, wir sehen die Katalognummer 278. nummer 378, 278. Le nom de 178, Whisper d'Ambène. Een zoon van Ein Sohn von Herre 524 und einer Moeder is gesterkt. Sternpräferentenstute von Lolke 371. In de catalogus kunt u nog even de stokmaat. Im Katalog sehen Sie auch noch das Stockmaß von 1,69 sehen. Staat een andere stokmaat op het scherm. Oh, es steht ein anderes Stockmaß hier bei uns auf dem Bildschirm, aber wir haben nachgemessen, es ist 169 Zentimeter. De Frison d'Ambène in Ménitron. Gezüchtet und im Besitz von Early Frison d'Ambène in Ménétrol in Frankreich. Wir sehen also hier Herre 524 in Lolke 371 und Jakob. Vereint in der Nummer 278 278 Whisper d'Ambène. Und wie gesagt, das Stockmaß, das hier angegeben wird, auf dem großen Bildschirm als Stockmaß, ist leider falsch. Es sind nicht 162 Zentimeter, sondern 169. Das ist nochmal nachgemessen worden.
Nog genieten van de jonghengsten. Dit geval weer een hengst van 2023. Ein Tag mit jungen Hengsten. Wieder einer aus 2023. Alle Infos im Katalog unter der 110 der 110. Teilweise die Informationen auch auf dem Bildschirm. Wande von Bockum, ein Sohn von Volta 513 und einer Sternstute aus Johannes 484. Gezüchtet von Bedeboer in Ness und im Besitz von Gestüt Stuterei Frische Fische in Drachten und MCL Föhring aus Hengelo. Wir sehen die 110, Wande von Bockum, Volta 513, Johannes 484 und Omme.
Alle hengsten zorgvuldig voorbereid op de opwachting hier in de tweede bezichtiging. Alle Hengste sind natürlich sehr vorsorglich vorbereitet worden und ausgiebig auf diesen Moment, der so wichtig ist, während wir mittlerweile die 064 bewundern können, die 64 in ihrem Katalog. Isbrands D. van Ridderdijk. Ein Sohn von Epke 474 und einer Sternstute von Alwin 469. Gezüchtet und im Besitz von A. Duive Lettinger in Hartweert. Wir sehen Epke 474, Alwin 469 und Andries 415, vereinigt in der 064 der 64 in ihrem Katalog Isbrands D. van Ridderdijk. Volgende hengst is binnen. Mooie beeld gewacht door Omroep Friesland. Dann haben wir den nächsten Hengst auf der Bahn von Omroep Friesland, hervorragend gefilmt.
Wir sehen den Hengst 320, 320, Ietze van Lansdouwe. Ein Sohn von Herre 524 und einer Sternstute von Alke 468, gezüchtet von WP Gebrandi in Irnsum und im Besitz von PNM Tank aus Vragender. Wir sehen also die Katalognummer 320, eine Kombination aus Herre 524, Alke 468 und Olof 315. Itzen van Lansdouwe. Zweite Besichtigung des Hengstes
It's the number 345, die Nummer 345, die 345 Jonte von Kuhnehof. Auch hier ein Sohn von Johannes 484. Mutter ist eine Sternstute aus Maurits 437. Gezüchtet in Deutschland. Auf der anderen Seite der Grenze bei Limburg von M. Bongartz aus Sonsbeck und im Besitz von H. Heppinger in Aude-Mierdrum. Wir sehen also die 345, Johannes 484, Maurits 437 und Omme 376 in der 345 Jonte vom Kuhnenhof. Wir hören übrigens gerade, dass es anscheinend unter anderem über Facebook die Einladung gibt, Freundschaften zu beginnen und dann den Livestream zu verfolgen. Allerdings wird man dann darum gebeten, eine Kreditkartennummer anzugeben. Die Livestreams von Omroep Friesland, auf denen Sie mich hören, sind umsonst. Sowohl auf Niederländisch als auch auf Deutsch, Englisch und morgen Spanisch. Sollten Sie also gebeten werden zu bezahlen, um den Livestream schauen zu können, dann werden Sie leider ein bisschen veräppelt. Sie können über die Website vom KFPS, kfps.nl, auf diese Livestreams zugreifen. Und dann müssen Sie auch nichts bezahlen. Das vielleicht einmal für alle, die doch auf anderen Wegen zuhören oder eventuell drüber nachdenken. Warnen Sie gerne auch Ihre Freunde und Verwandten. Es ist relativ schwierig, solche falschen Websites aus der Luft zu holen und vom Internet zu verbannen. Aber dann wissen Sie zumindest, dass Sie im Prinzip gratis zuschauen und zuhören können.
Dan naar de laatste hengst in deze groep. Dann kommen wir schon wieder beim letzten Hengst dieser dritten Gruppe an. Das ist die Katalognummer 195, die 195. Wereld van de Lange Rielen. Ein Sohn von Teun 505 und der Triple-A-Stute von Sjoerd 473, gezüchtet von Bert Cornelius in Lichtzaat und im Besitz von T. Schwanen aus Helmond und Herr Hestegaarden in Beek en Donk. Wir sehen also Teun 505, Sjoerd 473 und Volkert 353 vereint in der 195 der 195 Wereld van de Lage Riele. Das waren sie dann, die Hengste dieser dritten Gruppe. Wir laden sie alle noch einmal ein auf die Bahn. Dann gibt es noch eine Runde im Schritt, sodass die Kommission sich ihre eine letzte entscheidende Meinung bilden kann. Und dann hören wir die Resultate und werden lernen, wer eingeladen wird in die Vorreittage. So, da sind sie dann.
Eine sehr schöne Gruppe junger Hengste, die wir hier auf der Bahn sehen. Viel mit Präferentenvätern oder Großvätern. Vor kurzem ein sehr gutes Buch auf den Markt gekommen mit den Präferenthengsten von Anbeginn des Prädikats mit sehr vielen Fotos und Informationen. Und das Buch können Sie hier erstehen, wenn Sie in der Halle sind, am Stand des KFPS im Strohdorf. Die Kommission hat sich entscheiden können. Und wir hören jetzt, welcher Hengst aus der Gruppe 3 es in die Vorreittage schafft. Das Wort hat wieder Corrie Terpstra, Vorsitzende der Kommission. Ja, Resultat der dritten Gruppe. Wir fangen an mit der Nummer 028. Ein Hengst mit viel jugendhafter Ausstrahlung, der einen edleren Kopf haben könnte. Eine ausreichende Front, aber etwas lang im allgemeinen Bau. Gute Verbindung, hervorragende Lengte in der Gruppe, gute Vorbeinlänge, harte Vorderbeine und gut qualitativ. Korrekt in den Bewegungsabläufen im Schritt. Ist er taktmäßig, der aber jetzt im Moment noch etwas hastig und kurz ist. Er könnte etwas mehr Körpereinsatz, würden wir uns wünschen. Im Trab sehen wir viel Balance und Gleichgewicht, sehr aufwärts im Trab und ein schönes, raumgreifendes Vorderbein. Wegen des guten Trabes und der jugendhaften Ausstrahlung kommt das Pferd mit in die Vorreittage. Ein Hengst mit ausreichender Rassenausstrahlung, viel Behang und ein sehr vertikaler Hals. Eine gute Schulterlage und eine korrekte Oberlinie. Könnte etwas länger sein im Vorderbein. Das Beinwerk ist ausreichend in der Qualität, im Schritt raumgreifend genug und taktmäßig genug. Im Trab sehen wir einen Hengst, der doch etwas schwermütig scheint, nicht ganz so leichtfüßig, wie wir uns das wünschen würden, der etwas mehr zum Tragen kommen könnte und der auch in der Oberlinie einen etwas besseren Anschluss haben könnte. Darum laden wir ihn nicht ein in die Vorreittage. Dann die 110, die 110, ein Hengst mit guter Rassenausstrahlung, einem edlen Kopf und langem Hals. Viel Behang. Könnte insgesamt etwas aufwärtser gebaut sein, aufgerichteter gebaut sein. Hat schöne, etwas abfallend in der Gruppe und ihm fehlen die Verbindungen ein wenig. Er könnte etwas mehr Qualität ausstrahlen. Ausreichend taktmäßig im Schritt, allerdings ein wenig zu kurz in den einzelnen Schritten. Im Trab sehen wir einen Hengst, der noch etwas auf der Vorderhand bleibt und nicht ganz ausbalanciert ist, kommt wenig zum Tragen. Darum wird der Hengst nicht eingeladen in die Vorreittage. Die 064. Ein Hengst, der etwas nach vorne gebaut ist, aber mit ausreichender Front.
und einer korrekten Schulterlage. Könnte etwas länger sein, ausreichend in der Oberlinie. Ein etwas abfallendes, aber dafür eine sehr lange Gruppe. Das Beinwerk ist korrekt, hinten und vorne. Im Schritt sehen wir Raumgriff, aber noch nicht ganz im Takt, wenn es um den Schritt geht. Im Trab ist nicht ausreichend Kraft. Wir laufen sehr auf der Vorderhand, weshalb der Hengst nicht eingeladen wird. Dann die 3-2-0. Ein Hengst mit viel Rassenausstrahlung, einem edlen Kopf und viel Behang, der etwas schwer ist in der Verbindung zwischen Kopf und Hals. Korrekte Oberlinie. Der Hengst könnte etwas länger sein im Vorderbein, aber Beinwerk ist qualitativ hochwertig. Ein wenig säbelbeinig im Hinterbein. Im Schritt sehen wir einen Hengst, der sehr aktiv und raumgreifend schreitet und korrekt im Bewegungsablauf ist. Im Trab sehen wir einen guten Einsatz des Hinterbeins mit viel Beugung und auch raumgreifend. Es wäre schön, wenn er etwas aufgerichteter traben würde. Hat aber genug bewiesen im Schritt, um in die Vorreitertage eingeladen werden zu können. Die 3-4-5, ein sehr jugendhafter Hengst mit viel Länge im Vorderbein, ein langer Hals, ein wenig kurz und angespannt in der Oberlinie, könnte eine längere Gruppe haben, hat hartes und feines Beinwerk. Im Schritt sehen wir einen etwas kurzen Schritt, aber aktiv und taktmäßig. Im Trab sehen wir einen Hengst, der sehr leichtfüßig läuft, mit sehr viel Souplesse, sehr raumgreifend, weshalb wir ihn auch mitnehmen in die Vorreitertage. Und der letzte dieser Gruppe, die 1-9-5, ein Hengst, der etwas jugendhafter rüberkommen könnte, aber eine gute Rassenausstrahlung hat. Ein vertikaler Hals, der etwas zu kurz ist. Eine sehr starke Oberlinie, die wir hier sehen können. Das Beinwerk ist nicht so qualitativ hochwertig, wie wir uns das wünschen würden. Wir sehen einen ausreichend aktiven und taktmäßigen Schritt. Auch wenn im Vorderbein nicht ganz so raumgreifend geschritten wird, wie wir das uns erhofft hätten. Im Trab vermissen wir im Moment ein wenig den Rückeneinsatz und ein wenig die Kraft vom Hinterbein, weshalb wir den Hengst nicht einladen in die Vorreitertage. Dann fassen wir zusammen. Eingeladen in die Vorreitertage sind aus der dritten Gruppe die 028, die 320 und die 345 Züchter und Besitzer erhalten hier schon mal unsere Glückwünsche und wir sehen sie dann nach der vierten Gruppe noch einmal auf der Bahn zusammen mit den eingeladenen Hengsten und ihren Züchtern und Besitzern aus der Gruppe 4. Wir machen jetzt aber erstmal weiter mit Gruppe 4 und den Hengsten aus dieser Gruppe.
KFPS Hengstenkeuring 2026. We gaan naar de vierde ronde, tweede bezichtiging. KFPS Hengstenkeuring 2026. Wir sehen den ersten Hengst der Gruppe 4, die 072, die 072, Ithaka van der Rededijk. Ein Sohn von Töön 505 und einer Stern-Doppel-A-Stute von Eise 489. Gezüchtet und im Besitz von Adolphe Lettinger aus Hartwert. Töön 505, Eise 489 und Bert 411 vereint in der Katalognummer 72 der 072 Ithaka van der Rededijk. Hoefsmit gaat even melden bij de veterinair. Hoefsmit gaat even naar de veterinair. Dank u. Das ist die Bitte an den Hufschmidt, sich beim Tierarzt zu melden, während wir angekommen sind.
bei Hengstnummer 268, der 268, Inte van den Meulenpot. Ein Sohn von Auche 522 aus einer Sternstute aus Alke 468, gezüchtet von J.M. Jansen in Vogelwaarde und im Besitz von 9 PK in Rohel. Wir sehen also Auche 522, Alke 468 und Gjald 426 in der 268, der 268, Inte van den Meulenpot.
Beoordeling van hengsten. Dann sehen wir jetzt den Hengst Nummer 176 in Ihrem Katalog. 176 176. Ivo von Bungarten, ein Sohn von Wander 512 und einer Sternstute von Oma 493. Gezüchtet von Vanessa Bungarten in Bar-Freilingen. Und das liegt natürlich in Deutschland in der Eifel. Und im Besitz vom Gestüt Stuterei Friese Fischer und Frau MCL Fröhring in Heerenveen. Wir sehen also Wander 512, Oma 493 und Anders 451 vereint in der Nummer 176, der 176 Ivo von Bungarten.
Dann sind wir angekommen bei der Nummer 77, der Nummer 077. Inse RV. Ein Sohn von Tjebbe 500, aus einer Sternpräferentenmutter von Harmon 424, gezüchtet von Frau von der Meulenfeentje in Gerijp und im Besitz von H. de Jong en J. van der Zijp in Oude Haske. Wir sind also Tjebbe 500, Harmon 424 und Jasper 366 vereint in der 077 der 77 Inse RV. We gaan naar de presentatie van de hengstnummer 332. Nummer 332. Wir machen weiter mit dem nächsten Hengst. Die Nummer 332 332, Wieger van Wetterzicht.
is een zoon van Herre 524. Ein Sohn von Herre 524 aus einer Sternstute von Johannes 484. Gezüchtet von GGF van Dijkhuizen und MG Gefoen in Vollera. Und neue Besitzerin ist Frau J. Krul in Steenwijk. Nummer 332 van Herre 524 maal Johannes 484 en dan Oege 267. Herre 524, Johannes 484 und Uche, vereint in der 332 Vera von Wettesicht, der seit kurzem eine neue Besitzerin hat, nämlich Frau J. Kröll aus Steenwijk. Im Katalog steht noch der alte Besitzer, das hat sich mittlerweile geändert. Und wie bereits mehrfach erwähnt und vermutlich auch noch mehrfach zu erwähnen im Laufe der nächsten 2 Tage, werden die Hengste hier eingeladen zur 3. Besichtigung im Weg zum Stammbuch, die bei den Vorreitagen stattfinden wird. Die finden im Juni diesen Jahres statt. Diese Einladung in die Vorreitage erfolgt unter 2 Bedingungen. Die eine ist eine erfolgreiche Spermauntersuchung, die bis zum 15. Mai noch gemacht werden kann. Die andere ist eine veterinäre Untersuchung vom Tierarzt, die hier direkt nach der Einladung in die 2. oder nach der Einladung in die Vorreitage stattfinden wird. Die Resultate dieser veterinären Untersuchung können Sie bereits am 19. Januar, also kommenden Montag, nachschauen.
Hengstnummer 346 in de keuringsbaan, nummer 346. Der Hengst mit der Nummer 346 steht in der Bahn. Die 346 Winner Utegachte. Vater ist Rosse 526. Mutter ist eine Sternpräferentin von Alwin 469. Gezüchtet von M.H.A. Schrotthorst in Soest und im Besitz von J. Kleinstra in Groningen. Wir sehen also Nane 4, nein gar nicht wahr, Rosse 526, Alwin 469 und Standards 447 vereint in der 346 Winner Utegachte.
Bezichtiging van de hengst nummer 3 Zweite Besichtigung des Hengstes mit der Nummer 356, die 356. De nummer 356, die nummer 356, de nummer Croissant 56, Wouter van de Brink. Wouter van de Brink. Een zoon van Auch ein Sohn von Rosse 526 de sterrenmeting van Alwin. und einer Stute von Alwin 469, ihrerseits mit Sterprädikas, gezüchtet und im Besitz von Noteboom Schrolte in Vegeningsoord. Wir sehen also Rosse 526, Alwin 469 und Heinze 354 vereint in der 356 der 356 Wouter van de Brink. Het innerste procedure is de laatste hengst in deze vierde groep, zodat Mittlerweile kennen Sie es hier schon, das ist der letzte Hengst in dieser vierten Gruppe. Danach sehen wir wieder alle Hengste gemeinsam auf der Bahn für eine letzte Runde im Schritt, bevor es dann die Resultate gibt von Corrie Terpstra und ihren Kollegen der Hengstenkürungskommission. Danach gibt es dann den Glückwunschmoment, der für die Pferdezüchter und Besitzer, die es in die Vortage geschafft haben. Erstmal schauen wir aber weiter nach der 308. Das ist die Nummer 308, Jannis von der Wickeschliede.
ein Sohn von Chjalt 426 und einer Stute aus Menne 496, Iris-Zeichen Stern AAA, gezüchtet und im Besitz von Stefanie Dietrich aus Meinerzhagen in Deutschland. Chjalt 426, Menne 496 und Meus. Vereint in der 308, in der 308 Jannis von der Wicke-Schliede. Nach dem Glückwunschmoment für die Weiterkommer der Gruppen 3 und 4 gibt es dann hier eine Pause. Wir melden uns gegen 11:15 wieder bei Ihnen. Dann mit den Gruppen 5 und 6, gefolgt von den Gruppen 7 und 8. Gegen 4 Uhr beginnt dann hier zum ersten Mal, seit es die Hengstkuren gibt, der sogenannte Hengstball. Das ist ein kleiner Vorgeschmack auf Samstag, auf die Meisterschaft der Stammbuchhengste, bei dem sich die Stammbuchhengste verschiedener Ställe und Gestüte hier präsentieren. Auch das auf die verschiedensten Arten und Weisen. Wir haben gehört von Küren, wie sie im Grand Prix geritten werden, angespannt mit Reitern, ohne Reiter, mit interessanten Bahngenossen, und im Einzel können Sie also hier die bereits zugelassenen Stammbuchhengste bewundern. Wie gesagt, das geht los um 4 Uhr, endet wahrscheinlich gegen 6, weil wir dann hier die Halle wieder räumen müssen, um für Etienne von Warich alles vorzubereiten, weil auch der Showabend hier in der gleichen Bahn stattfindet. Aber wie gesagt, der Hengstball zum allerersten Mal bei der Hengstenkörung 2026. Und wir sind alle sehr gespannt, gerade weil es am Samstag immer so eine enorme Stimmung gibt. Und wir hoffen uns natürlich Ähnliches von heute Nachmittag. Und das war sie dann schon wieder. Gruppe 4 in dieser zweiten Besichtigung. Eine sehr schöne Gruppe. Und wir sehen sie alle noch einmal auf der Bahn. In der Hoffnung, doch noch in die Vorreittage einziehen zu dürfen. Während sie hier noch einmal eine letzte Runde drehen für die Kommission, die dann ihre Resultate und Entscheidungen bekannt geben wird, woraufhin wir dann die weitergekommenen Hengste mit ihren Züchtern und Besitzern aus den Gruppen 3 und 4 noch einmal auf der Bahn begrüßen für einen Fotomoment, die Glückwünsche und natürlich sowohl Blümchen als auch Rosetten.
muziek erachter al Die spannende Musik hören wir. Die letzten kritischen Blicke der Kommission fallen auf diese Hengste der Gruppe 4. hier te shinen. Die hoffen, hier gestrahlt zu haben. Uitslag groep. Dann gibt es die Resultate der Gruppe 4. De uitslag van groep 4. Gruppe 4, wir fangen an mit 072. Royale Hengst met Ein royaler Hengst goede rasuitstraling. mit guter Rassenausstrahlung, viel Front und viel Behang. Hengst die in de totale opdruk wel iets meer jeugdig. Ein Hengst, der alles in allem nicht ganz so jugendhaft ist, wie wir uns das gewünscht hätten. Eine korrekte Oberlinie, etwas abfallend in der Gruppe. Beinwerk ist gut und korrekt gestellt. Könnte etwas qualitativer sein. Im Schritt sehen wir aktiv und taktmäßigen Schritt. Im Trab sehen wir einen Hengst, der mit einem sehr kraftvollen Hinterbein sich bewegt. Wir hätten etwas mehr Körpereinsatz uns gewünscht, aber generell schon qualitativ. Wir nehmen den Hengst mit in die Vorreittage. Die 268. Ein Hengst mit einem ausreichend jugendhaften Eindruck und Rassenausstrahlung. Etwas steil an der Schulter, aber guter Hals, starke Oberlinie. Ein Hengst mit einem langen Vorderbein, der aber etwas länger in der Gruppe hätte sein können. Beinwerk in ausreichender Qualität, etwas säbelbeinig im Hinterbein. Schritt ausreichend taktmäßig, könnte aber etwas aktiver sein, auch mit mehr Körpereinsatz. Im Trab sehen wir ausreichend raumgreifenden Antrieb, vermissen aber ein wenig die Kraft im Hinterbein. Kommt auch hier und da aus dem Gleichgewicht. Darum nehmen wir den Hengst nicht mit in die Vorreittage. Die 1, 7 und 6. Ein Hengst, der etwas jugendhafter sein könnte. Ausreichende Rassenausstrahlung hat, einen edlen Kopf, etwas schmal in der Verbindung zwischen Kopf und Hals, ein etwas vertikaler Hals. Könnte in der Oberlinie etwas angeschlossener sein können.
vor allem in der Verbindung Rücken-Lende. Hat ein etwas hoch angelegtes und eine etwas hoch angelegte und abfallende Gruppe. Im Schritt sehen wir ausreichenden Raumgriff und sehr viel Aktivität. Im Trab sehen wir einen Trab, der etwas aufgerichteter sein könnte. Er verliert den Rücken leider etwas im Trab, bleibt hoch in der Gruppe. Und wir hätten uns etwas mehr Balance und Gleichgewicht gewünscht, weshalb der Hengst nicht mitfährt in die Vorreihtage. Die 077, ein jugendhafter Hengst, der gleichmäßig gebaut ist, ein vertikaler Hals und gute Schulterlage, ausreichende Länge in der Gruppe, das Beinwerk ist ausreichend trocken, etwas säbelbeinig im Hinterbein. Im Schritt sehen wir einen taktmäßigen und aktiven Schritt, der korrekt im Bewegungsablauf ist. Vor allem im Vorderbein. Im Trab sehen wir einen leichtfüßigen Trab, kräftig vom Hinterbein aus, mit einem schönen Schwebemoment. Der Hengst kommt mit in die Vorreihtage. Die 3-2, ein Hengst, der ein wenig die Rassenausstrahlung, den Luxus misst, viel Front hat, aber leider ein bisschen einen Unterhals hat, ausreichend korrekt in der Oberlinie, aber sehr abfallend in der Gruppe. Hartes und trockenes Beinwerk, etwas säbelbeinig im Hinterbein. Im Schritt sehen wir zu wenig Raumgriff und ist nicht aktiv genug. Wir hätten gerne einen etwas besseren Bewegungsablauf im Vorderbein. Im Trab sehen wir einen ausreichenden Raumgriff und gute Biegung auch im Hinterbein. Hätten gerne eine etwas akkuratere Körperhaltung und nehmen den Hengst darum nicht mit in die Vorreihtage. Die 3-4-6, ein Hengst mit jugendhafter Ausstrahlung, die ein wenig steil in der Schulter ist, eine sehr straffe Oberlinie, viel Länge in dem Vorderbein, eine etwas abfallende Gruppe, feines und hartes Beinwerk. Im Schritt sehen wir ein wenig zu viel Taktverlust. Im Trab sehen wir sehr viel Vorhandeinsatz. Wir hätten gerne mehr Kraft aus den Hinterbeinen gesehen und etwas mehr Körpereinsatz, weshalb wir ihn nicht mitnehmen in die Vorreihtage. Die 3-5-6, ein Hengst mit viel Rassenausstrahlung, einem vertikalen Hals und viel Behang, eine korrekte Schulterlage, stark in der Oberlinie, etwas abfallend in der Gruppe. Beinwerk ist hart und qualitativ hochwertig, mit runden royalen Hufen, ein ausreichend taktmäßiger und raumgreifender Schritt, ein Trab, wo er etwas mehr zum Tragen kommen könnte und etwas Aufwärter und Körpereinsatz hätte sehen lassen können. Weshalb wir den Hengst nicht mitnehmen in die Vorreihtage. Dann die 308, ein Hengst mit langen Linien, hätte mehr Rassenausstrahlung und etwas mehr Luxus gebrauchen können. Korrekte Länge im Vorderbein und in der Oberlinie, etwas straff in den Lenden, sehr royale Hufen mit gutem trockenen Beinwerk. Wir sehen einen Schritt, der etwas mehr Regelmäßigkeit hätte gebrauchen können, etwas mehr Körpereinsatz im Trab. Bleibt der Hengst sehr auf der Vorderhand
Und wir vermissten ein wenig die Kraft und den Körpereinsatz. Auch da ab und zu ein Taktverlust, weshalb wir den Hengst nicht mitnehmen in die Vorreittage. Zusammenfassend können wir uns dann freuen auf die 072 und die 077, jetzt gleich beim Fotomoment, die nämlich eingeladen worden sind in die Vorreittage. Diese zwei Hengste sehen wir also nochmal auf der Bahn, zusammen mit den Nummern 028, 320 und 345 aus Gruppe 3. Jeweils 2 Züchter und 2 Besitzer dieser Hengste laden wir ein auf die Bahn, um ein Foto zu machen, die Blumen und Rosetten in Empfang zu nehmen und um auch unsere Glückwünsche zu empfangen. Mooi moment, weer een knappe verder, dames en heren. Immer ein schöner Moment, einen Schritt weiter, näher dran am Stammbuch. Welche Hengste letzten Endes eingeschrieben werden ins Stammbuch, das ist natürlich noch gar nicht zu erahnen. Der Weg ist noch recht lang, aber zumindest haben diese 5 es einen Schritt weiter in die richtige Richtung geschafft. Das ist dann der feierliche Moment, auch für Züchter und Besitzer. Wir beglückwünschen auch die Menschen hinter der Nummer 028 Waldo RN, Teamen 503 und Menne 496 im Besitz von und gezüchtet von R. Lichtenberg in Hardenberg. Herzlichen Glückwunsch. Die 320 Ietsje van Lansdouwe, ein Sohn von Herre 524 und Enkel von Alke 468, geweckt von WP Gebrandi in Irzem und in Besitz von P und M Tank aus Vragende. 345 Und dann die 345 Jonte vom Kuhnenhof, Sohn von Johannes 484 und Enkel von Maurits 437, gezüchtet in Deutschland in Sonsberg von M. Bongartz und im Besitz von H. Eppinger in Oudemierem. Und dann die 072, Ithaka von der Ridderdijk, Sohn von Tön 505 und Enkel von Eise 489, gezüchtet und im Besitz von A. Duyfe Lettinger in Hartweert. Und dann zu guter Letzt die 077 Inze RV von Tjebbe 500, ein Enkel von Harmen 424, gezüchtet von Betty van der Meulenveentje in Garijp und in Besitz von H. de Jong und Jon van der Zijp in Ouderhaske. Herzlichen Glückwunsch an alle Züchter und Besitzer, die hier natürlich noch schnell fotografiert werden. Wir sehen auch wieder unsere Körungskommission, die natürlich auch gratuliert. Die Hoffnung darf bestehen bleiben. Es geht in die nächste Runde. Selbstverständlich, wie bereits erwähnt, gilt nach wie vor, dass die Bedingungen erfüllt werden müssen. Eine erfolgreiche Spermauntersuchung und eine erfolgreiche tierärztliche Untersuchung. Spermauntersuchung geht noch bis zum 15. Mai. Die tierärztliche Untersuchung findet hier gleich sofort statt und die Resultate dieser letzteren können Sie dann ab dem 19. Januar auch einsehen. Ja, unsere Hengstenkörungskommission besteht aus Corrie Terpstra, Popke van der Meulen und Ellen van Gastel, Entschuldigung.
Ja, lachende gezichten, dames en heren. Ja, wir sehen lachende Gesichter. Wir gratulieren noch einmal auch den Besitzern und Züchtern. Schöne Momente sind das immer. Op weg naar de pauze. Die Hengste machen sich noch einmal auf den Weg und dann gehen wir auch in die Pause. Een keer genieten van de kwaliteit. Genießen Sie noch einmal die Qualität De tweede bezichtiging van het gebeurt. dieser Gruppen 3 und 4 in der zweiten Besichtigung der Hengstkörung. De lat ligt hoog dit jaar. Und die Latte liegt dieses Jahr sehr hoch. Met die schildering zijn we gekomen aan het eind. Und nach diesem Glückwunschmoment sind wir auch schon angekommen am Ende des Morgen- oder Vormittagsprogrammes. Wir verabschieden uns in die Pause. Wenn Sie hier bei uns in Leeuwarden sind, machen Sie einen kleinen Rundzug durchs Strohdorf, den kleinen Shoppingbezirk, den es hier gibt. Da können Sie auch teilweise noch einige der Ställe und Gestüte, die Hengste vorstellen, sehen. Wir machen dann hier weiter um 11:45. Um 12:15 Uhr hören Sie wieder von uns. Bis dahin. En dat is hier vanavond om 8:30 kunnen we weer genieten van de Royal Frisian Showavond met het Hinderen van Hari. Muziektheater en natuurlijk met de Friese paarden in de hoofdrol. We hebben ook nog een nieuw item op deze keuring. Heute Abend geht es dann ab 8:30 wieder los mit dem Friesian Showabend, jetzt Hingste von Harich, wo natürlich das friesische Pferd, das Friesenpferd die Hauptrolle spielt. Und heute haben wir auf dem Programm auch noch einen niegelnagelneuen Punkt, nämlich den Hengstenball, von dem wir heute Vormittag schon gesprochen haben. Ein Best-of im Prinzip der bereits zugelassenen Stammbuchhengste, die sie nicht verpassen sollten. Wir hören, dass unser Stadionsprecher Beat Reuter nochmal erwähnt, dass Sie auf verschiedenen Sprachen zuhören können. Heute bei mir auf Deutsch. Mein Name ist Lisa Wegmann, meine Kollegin Kelly Verbeem auf Englisch. Den Stream können Sie anwenden, wenn Sie über Omroep Friesland im Stream zuschauen. Ansonsten den Kanal wechseln. Wenn Sie uns hier in der Halle zuhören, dann können Sie auf Englisch Kelly lauschen. Und morgen kommt auch unser Kollege Ruben Bosma, der dann für die spanischsprachigen Zuschauer und Zuhörer übersetzt. Aber erstmal geht es hier natürlich weiter mit der Gruppe 5 in der zweiten Besichtigung der Hengstkörung 2026. Zweite Besichtigung der Gruppe 5. Wir fangen an mit der Nummer 31, der 031 in ihrem Katalog. Zeger Wietske von Kutsus, ein Sohn von Ulbe 506 und einer Sternstute von Karst 362, gezüchtet und im Besitz von J.B. Stienstra in Bemmel. Ulbe 506, Karst 362 und Tjamme 276 kommen hier zusammen in der 031 der 31 Zeger Wietske von Kutsus.
Hengsten van de jaargang 2023 in de keuring staan. Die Hengste des Jahrgangs 2023 auf der Bahn. Mittlerweile sehen wir die 229, die 229, 229, Zwaan Boszorg. Ein Sohn von Hilbrand 525 und einer Sternstute von Charle 454. Gezüchtet und im Besitz von Stuterei Boszorg BV in St. Antonis. Wir sehen also Hilbrand 525, Charle 454 und Pier 448, vereint in der 229 der 229 Zwaan Boszorg.
Volgende jonge hengst is kataloogsnummer 207. Dann haben wir den nächsten jungen Hengst in der Bahn. Das ist die Katalognummer 297 297. 297. Dus dan katalog 17. Jauke van Schäfer. Voor de zoon van Hilbrand, 525. Ebenfalls ein Sohn von Hilbrand 525 aus einer Eigenaresse Janneke Schäfer uit Zwolle. Sternpräferentenstute von Leuke 371, gezüchtet und im Besitz von Janneke Schäfer in Zwolle. Das sind also Hilbrand 525, Leuke 371 und Wiechert, vereint in der 297 297 Jauke von Schäfer.
Paul Hengst die voorgesteld wordt aan de hengstenkeuringcommissie betreft het aardrijksnummer 83. Der nächste Hengst, der Hengstkörungskommission vorgestellt wird, ist die Nummer 83, die 083 Wow von Friesburg. Der Sohn von Volta 513, aus der Sternstute von Johannes 484, gezüchtet und besitzt von W.P. Elsinger und A.J. Roos aus Nyeholt-Pade. Wir sehen also Volta 513, Johannes 484 und Bert 411, vereint in der 083 der 83 Wow von Friesburg. Wir hören immer ab und zu einen Applaus hier in der Halle, meine Damen und Herren. Das hat natürlich damit zu tun, dass es ein wichtiger Moment ist für Züchter und Besitzer dieser Pferde. Es geht schließlich um die Zukunft des Stammbuchs des Friesenpferdes. Und wir sind mittlerweile auch schon wieder auf der Hälfte der 5. Gruppe angekommen. Aufgestellt vor der Jury sehen wir den Hengst mit der Katalognummer 290, die 290.
Willem van Stalherven. Sohn von Herre 524 aus einer Sternstute von Wicke 404, gezüchtet von MJJM van Leeuwen en Affeden, ebenfalls Besitzer zusammen mit A. de Gauw aus Den Bosch. Wir sehen also die Herre 524, Wicke 404 und Heitse 425, vereint in der 290 der 290 Willem van Stalherven. Dann sehen wir in dieser zweiten Besichtigung ab und zu verschiedene Reaktionen aus dem Publikum. Wir hören hier und da einen Applaus. Während wir mittlerweile der 364 entgegenschauen, der Katalog Nummer 364.
Wobbe T. von Sesching. Ein Sohn von Faust 523 aus einer Kron-Triple-A-Stute von Tide 501 und gezüchtet sowie im Besitz von der Familie Tank aus Vrachender. Hier mal so. Faust 523 mit Tide 501 und Mainze 439 vereint in der 364 der 364 Wobbe T. von Sesching. Und auch noch einmal für alle eventuellen Mittagseinsteiger der Hinweis, dass Sie, wenn Sie hier in Leeuwarden bei uns in der Halle im WTC sind, Sie entweder den Katalog, in dem mehr Informationen zu diesen Hengsten steht und auf denen sich diese Katalognummern, wie zum Beispiel jetzt im Moment die 364 beziehen, können Sie hier stehen, käuflich erwerben am Stand des KFPS. Dann gibt es auch auf Seite 86 im Katalog die Inhaltsangabe zu den Clinics, die morgen stattfinden, verschiedene Workshops hier in der Piste, in den Ställen, im Strohdorf und auch im Hotel direkt hier nebenan. Sollten Sie keine Lust haben, so einen Katalog mit sich herumzuschleppen oder uns über die Livestreams von Omroep Friesland zuhören, können Sie auch über die Webseite des KFPS, kfps.nl, Links finden, um den Katalog direkt zu downloaden. Auch dann können Sie natürlich Informationen einsehen zu sowohl den Pferden als auch dem Drumherum hier und was da geschieht. Immer sehr hilfreich, vor allem wenn Sie wirklich sich interessieren für die Pferde. Außerdem am Stand des KFPS können Sie nicht nur wundervolle Jacken und T-Shirts erwerben, sondern auch das Handbuch zum Friesenpferd und das Buch Beurteilen des Friesenpferdes im niederländischen Original auf Englisch und auf Deutsch. Und das Beurteilen des Friesenpferdes lässt sich auch noch auf Spanisch kaufen, wenn Sie interessiert daran sind, was die Jury eigentlich sich ansieht und aufgrund welcher Merkmale ein Pferd wohl oder nicht eine Runde weitergelassen wird, wäre das eine Möglichkeit, sich auf die Art und Weise schlauer zu machen. We gaan naar de beoordeling van hengstnummer 92. Dann kommen wir zu der Beurteilung des Hengstes mit der Katalognummer 92, der 092, Imke van Freithwen. Ein Sohn von Elias 494 und der Stammbuchstute von Bartele 472, gezüchtet und im Besitz von Freithwen in Newtown im Vereinigten Königreich.
nummer 92. Wir sehen also die Kombination Ilias 494, Bartel 472 Maurus 441. und Maurus 441 vereint in der 92 der 092 Imke von Fraithwin. Laatste in deze groep is nummer 300. Der letzte in dieser Gruppe ist die Nummer 366, die 366. Nummer 366, 366, Croissant 66, Zidane van Skeiedam. Zidane von Skeiedam, Sohn von Faust 523 und der Sternpräferenten Doppel-A-Stute von Pier 448,
Gezüchtet und im Besitz von Van Dorn in Schiedam. Wir sehen also Faust 5, 2, 3, Pier 4, 4, 8 und Sietze 3, 8, 5, vereint in der 366, der 366 Sidan von Schiedam. Das waren sie dann schon wieder und betreten jetzt zusammen die Bahn erneut. Die Gruppe 5, die sich noch ein letztes Mal der Kommission präsentiert. Und dann erfahren wir gleich, was unsere Jury von diesen Pferden der Gruppe 5 hielt und wie viele mitgenommen werden in die Vorreittage, die nächste Runde der Stammbuchauswahl.
Die Kommission und Jury bestehend aus Corrie Terpstra van der Meer, die auch die Vorsitzerin ist, Popke van der Meulen und Ellen van Gastel. Das sind also die drei, die wir jetzt in der Mitte der Bahn sehen, die ihre letzten Entscheidungen noch treffen. Hier in der Halle hören Sie ansonsten die Stimme unseres Stadionsprechers, das ist Bert Reuter, der mittlerweile auch ein ganz eigener Name und Begriff ist, vor allem hier in den letzten 20 Jahren bei der Hengstkörung. Unterstützt werden beide von unseren Ringmeistern Rein Heininga, Pieter Landheer, Harm van der Meulen, Johan Hielkema und Jacoba van der Graaf. Das sind also die Damen und Herren, die sich damit beschäftigen, die richtigen Pferde zum richtigen Zeitpunkt am richtigen Ort zu haben. Während wir noch einmal die Gruppe 5 vorbeischreiten sehen, damit die Jury die letzten Notizen machen und vergleichen kann. Da haben wir es noch einmal. Unsere Kommission besteht aus Corrie Terpstra, Popke van der Meulen und Ellen van Gastel. Das Wort hat jetzt die Vorsitzende und wird uns mitteilen, was sie von den Hengsten der Gruppe 5 gehalten haben. Dann die Ergebnisse der 5. Gruppe fangen an mit der 031. Ein Hengst mit ausreichender Jugendhaftigkeit, der etwas aufrechter gebaut hätte werden können, ausreichend Vertikales im Hals, eine ausreichende Oberlinie hat, ebenfalls ausreichende Länge in der Gruppe. Beinwerk hat gute Qualität, mit ausreichend royalen Hufen. Einen aktiven und raumgreifenden Schritt haben wir gesehen, aktiv auch im Vorbein. Im Trab sehen wir auch ausreichend Raumgriff und genug Beugung. Eventuell hätte es etwas aufrechter gehen können, aber guter Einsatz des Vorderbeins. Der Hengst war noch kein Ster, ist jetzt aber wohl Ster, bekommt also das Sternprädikat. Und fährt auch mit in die Vorreitertage. Sie hörten da die Begeisterung der zugehörigen Menschen, unter anderem wegen des geringen Verwandtschaftsgrades, das das Pferd hat, ein Verwandtschaftsgrad von 16,62. Kommen wir zu 229, ein Hengst mit viel Rassenausstrahlung, einer schönen Front und sehr gleichmäßig gebaut. Hat eine etwas steile Gruppe. Das Beinwerk ist nicht ganz so qualitativ, wie wir uns das gewünscht hätten. Der Schritt ist ausreichend aktiv, aber der Bewegungsablauf in den Vorderbeinen könnte korrekter sein. Im Trab sehen wir eine ausreichende Beugung in den Hinterbeinen.
Da hätten wir gerne etwas mehr Einsatz gehabt des Vorderbeins und auch die Balance, das Gleichgewicht sehen wir nicht ganz. Die Balance ist noch nicht ganz gefunden, weshalb der Hengst nicht mitfährt in die Vorreittage. Dann die 297, auch ein Hengst mit guter Rassenausstrahlung, viel Behang, ein vertikaler Hals, ausreichend stark in der Oberlinie, auch hier etwas steil in der Gruppe, aber ausreichend lang. Beinwerk ist ausreichend trocken, aber ein wenig weich in den Köten. Wir sehen einen raumgreifenden, taktmäßigen Schritt, der aber etwas aktiver hätte sein können. Eventuell ein wenig zeheneng in den Vorderbeinen. Im Trab sehen wir ausreichend Beugung, aber auch da könnte der Hengst etwas mehr zum Tragen kommen, weshalb wir ihn nicht mitnehmen in die Vorreittage. Dann die 083, ein ausreichend jugendhafter Hengst, der einen etwas edleren Kopf hätte haben können. Ein vertikaler Hals, ausreichend in der Oberlinie, ein wenig hoch und steil in der Gruppe. Beinwerk hat gute Qualität, gute Beugung auch im Winkel im Hinterbein. Wir sehen einen aktiven Ritt mit viel Körpereinsatz. Im Trab sehen wir einen aufrecht trabenden Hengst mit viel Souplesse und Körpereinsatz. Den Hengst nehmen wir mit in die Vorreittage. Die 290, ein Hengst mit einer sehr jugendhaften Ausstrahlung, viel Rassausstrahlung auch, sehr gleichmäßig gebaut, eine sehr zierliche Linienführung. Das Beinwerk ist korrekt, in Hinterbeinen von guter Qualität, hart und trocken. Im Schritt sehen wir ausreichende Aktivität und ausreichenden Raumgriff im Trab. Ein Hengst, der sehr aufrecht und aufwärts trabt, viel Kraft im Hinterbein hat. Auch diesen Hengst nehmen wir mit in die Vorreittage. Die 364, ein Hengst mit langen Linien, sehr zierlich und hoch, viel Länge im Hals, eine korrekte Oberlinie und viel Länge auch im Vorderbein. Beinwerk ist korrekt und qualitativ hochwertig. Wir sehen im Schritt viel Raumgriff und Aktivität mit sehr viel Körpereinsatz. Im Trab auch viel Raumgriff, viel Souplesse und Leichtigkeit. Könnte etwas mehr Einsatz bieten beim Hinterbein. Auch dieser Hengst bekommt eine Einladung in die Vorreittage. Die 092, ein Hengst mit guter Rassenausstrahlung, einem vertikalen Hals und einer korrekten Oberlinie. Ausreichend lang in der Gruppe, Beinwerk ist korrekt und von guter Qualität. Wir sehen im Schritt einen raumgreifenden, taktmäßigen Schritt. Im Trab zeigt sich der Hengst mit einer guten Körperhaltung und einem guten Einsatz des Hinterbeins. Ein Sohn von Elias, weshalb wir ihn gerne sehen würden in den Vorreittagen. Die 366, ein Pferd mit großem Rahmen und langen Linien, eine gute Schulterlage und starke Oberlinie, ausreichende Länge in der Gruppe. Das Beinwerk ist etwas säbelbeinig im Hinterbein, aber schöne Hufe und gut geformt. Der Schritt ist ausreichend taktmäßig, aber etwas zu kurz und zu schnell.
könnte seinen Körper mehr einsetzen. In de draf Im Trab zien we een ruime draf met sehen wir einen raumgreifenden Trab buiging in het mit etwas mehr Beugung, wo etwas mehr Beugung im Hinterbein gut wäre, weil dann mehr zum Tragen gekommen werden könnte. Diesen Hengst nehmen wir nicht mit in die Vorreittage. So, das war dann das Resultat der 5. Gruppe. 5 Hengste kommen in die Vorreittage. Wir gratulieren die Menschen hinter den folgenden Hengsten, die 031, 083, 290, 364 und 092. Das also die Hengste, die wir später nach der Gruppe 6 wieder auf der Bahn begrüßen dürfen. So, dann darf ich Ihnen auch mitteilen, dass mittlerweile 15 Hengste in die Vorreittage eingeladen worden sind. Wir hatten heute Morgen in den ersten 4 Gruppen bereits 10 Hengste, die zugelassen worden sind. Aus Gruppe 5 kommen nochmal 5 dazu. Dann sind wir also bei 15, während der erste Hengst der Gruppe 6 die Bahn betritt. Ja, dat zijn altijd weer nieuwsgierig naar de kwaliteit van zo'n hoge groep hengsten in de tweede bezetting. Dann interessiert uns natürlich auch, wie die Qualität sich hält in der nächsten Gruppe in dieser zweiten Besichtigung, während wir bei Gruppe 6 angekommen sind. Hier in der KfPS Hengstkörung. Wir sehen die 299 auf der Bahn, die 299. Zorro O. Ein Sohn von Hilbrand 525 und der Kron-Doppel-A-Stute von Bert 411. Gezüchtet und im Besitz von CJ von Orson Nilsson in Helle Futsluis. Wir sehen also Hilbrand 524, Bert 411 und Nano 372, vereint in der 299 Zorro O. Und wir sehen natürlich hier hinten in der Ehrengalerie hinter uns, wenn Sie hier durchlaufen, die Präferentenfotoreihe, die Sie auch als Buch erhalten können am KfPS-Stand. Aber im Moment sehen wir auf der Piste zur Beurteilung in der zweiten Besichtigung vor der Hengstenkommission die 299 Zorro O.
wil eens kijken naar hengstnummer 298. Dann sehen wir jetzt den Hengst mit der Nummer 298. It's the number 298, dus dan gaat er niet ziet. Die 298, Wiebald van Horp. Auch ein Sohn von Hilbrand 525. Aus einer Sternstute von Gerben 479, gezüchtet von J.P. Mensink in Schwelow und im Besitz von Gestüt SD Stables in Mierlo sowie H&F van Rossum aus Maren-Kessel. Wir sehen also Hilbrand 525, Gerben 479 und Heize 425, vereint in der Katalognummer 298 der 298 Wiebald von Horp. Sehen wir jetzt in der zweiten Besichtigung der Gruppe 6 die Nummer 338, die 338.
It's the number 338. De nächste Hengstnummer 338, der Transsuivant de Renault 338. Die 338 Würch Boonstra van Rafels. Auch ein Sohn von Hilbrand 525 und einer Sternpräferentenstute von Sape 381. Sowohl im Besitz als auch gezüchtet von Jenny Boonstra aus Drachten. Wir sehen also Hilbrand 525, Sape 381 Dan Sappe 381 en dan Herke 254. und Herke 254. Vereint in der Nummer 338 der 338 Würch Boonstra von Rafels.
In de Königsbaan Hengster 300. Mittlerweile auf der Bahn angekommen ist der Hengst mit der Nummer 357 357. 357 Croissant Saint-Lancet. Winston van de Beestmanweg. Die 357 Winston von der Beestmanweg, ebenfalls ein Sohn von Hilbrand 525 aus der Sternstute von Nane 492. Gezüchtet von S. Frenken in Aalten, der sich das Eigentum teilt mit J.H.H. Frenken, auch aus Aalten. Wir sehen also Hilbrand 525, Nane 492 und Jisse 433 vereint in der 357 der 357 Winston von der Beestmanweg.
Dann sehen wir jetzt vor der Kommission den Hengst mit der 340, die Katalognummer 340. Nummer 340, eerste hengst 340. Dit dan ons van de Montlassan Kamer. 340 Jelle van de Meikade. Ein Sohn von Josse 526 und einer Sternpräferentenstute von Charle 454. Im Besitz und gezüchtet von W.E. Lockhorst aus Edeveen. Wir sehen also Josse 526, Charle 454 und Volkert 353 vereint in der 340, der Nummer 340 in ihrem Katalog, Jelle van de Meikade. Sie werden bemerkt haben, dass die Pferde nicht in chronologischer Reihenfolge vorgestellt werden. Das hat damit zu tun, dass die verschiedenen Ställe, die die Tiere trainieren und vorbereiten, zum größten Teil mehrere Hengste haben, die sie heute vorstellen. Darum sind die Hengste nach Trainingsstellen sortiert und dann, soweit es geht, auch noch nach Vätern, um der Jury einen guten Vergleich möglich zu machen. Aus dem Grund müssen sie aber hin und her blättern, während sie die vorgestellten Hengste eventuell dann mit Informationen verfolgen wollen. Das ist ein bisschen ungünstig für sie. Chronologisch ist aber einfacher, das in einem Katalog abzubilden, zumal man auch nicht immer genau weiß, welche Hengste wohl oder nicht antreten. Wir haben heute auch eine ganze Reihe Hengste, die in ihrem Katalog zwar gemeldet sind, aber heute nicht anwesend sind. Sowohl die Nummer 7 als auch die Nummer 349 und relativ viele dazwischen fehlen heute. Aus diesem Grund die Art und Weise, auf der wir die Pferde hier heute für Sie vorstellen, solange Sie die Katalognummern, die ja auch auf dem Bildschirm abgebildet werden, aber im Auge haben, können Sie trotzdem alle Informationen im Katalog finden. Aber dann wissen Sie, was der Grund ist dafür, dass wir den Pferden zwar Nummern geben, aber dann nicht chronologisch abarbeiten. Das ist vor allem, damit nicht einige Ställe von morgens um 8 Uhr bis abends oder nachmittags um kurz vor 4 angespannt sein müssen. Das ist auch für die Pferde nicht anständig und nicht schön natürlich. Aber dann wissen Sie, wo das alles herkommt.
prestatie van Ekster 4 en Und dann sehen wir die Nummer 094, die 94. Die 094, Sepp van Stal Vrolijk. Ein Sohn von Pier 448. Aus der Sternstute von Bartele 472. Gezüchtet von JJA Vrolijk in Ommeren. Und derzeit in Besitz von Lysia van Egmond in Rijnsburg. Wir sehen also Pier 448, Bartele 472 und Maurus 441. Vereint in der Nummer 094, in der 94 in ihrem Katalog, Sepp van Stal Vrolijk.
128 opgesteld. Die 128 aufgestellt vor der Jury, die 128 Wicke KDG. Ein Sohn von Mathies 504 und die Fohlenbuchstute von Torben 466, gezüchtet und im Besitz von J. Kistemarker der Goede in Wader. Wir sehen also Mathies 504, Torben 466 und Fälle 422 vereint in unserer Katalognummer 128 in der 128 Wicke KDG.
Dan zijn we alweer aangekomen bij de laatste hengst in deze zesde groep. Sind wir beim 124. letzten Hengst dieser Gruppe angekommen, Katalog Nummer 124. 124 Hengst in het naam de nummer 124. Theo Hengde van het Buitendienst. Theo Herne von het Buitenriem. Ein Sohn von Johannes 484 aus einer Modellsport Doppel-A-Stute von Torben 466. Gezüchtet und im Besitz von Erischen Klaasens in Wijnjewoude. Wir sehen also Johannes 484, Torben 466 in der Katalognummer 124 124 Theo Herne von het Buitenriem. Sie sehen eventuell, dass uns Informationen auf dem Bildschirm fehlen. Das liegt daran, dass dieser Hengst auf meiner eben erwähnten Liste von abwesenden, nicht angetretenen Hengsten ist. Scheint doch angetreten zu sein, das war uns aber vorher nicht bewusst. In der Nummer auf Seite 45 Ihres Katalogs ist die Nummer 124 aber abgebildet, Theo Herne von het Buitenriem. Das heißt, Sie können in Ihren Katalogen alle Informationen finden. Allerdings ist das Organisationsteam davon ausgegangen, dass dieser Hengst es nicht schaffen wird, aus welchen Gründen auch immer. Er hat es geschafft, wir freuen uns sehr, wird auch wie alle anderen Hengste beurteilt, allerdings fehlen uns darum die Informationen auf dem Bildschirm. Es geht aber, wie gesagt, um die Nummer 124, Seite 45 in Ihrem Katalog. Theo Herne von het Buitenriem, aus Stamm 128, geboren am 3.6.2022, mit einem Verwandtschaftsgrad von genau 18%, einer Höhe von 166 Zentimetern, aus dem Jahr 2022, wie Kollege Bert gerade sagte. Vater ist, wie gesagt, Johannes 484. Die Mutter Amelie, eine Modellsport Doppel-A-Stute aus Torben 466, gezüchtet und im Besitz von Erischen Klaasens Wijnjewoude. Dat waren de hengsten ingevuld in de groep nummer 6 in de collectie. Komen weer binnen. Das waren sie alle, die Hengste aus der Gruppe Nummer 6. Sie kommen alle wieder zurück auf die Bahn. Mittlerweile kennen Sie die Prozedur natürlich auch schon. Das Verfahren ist Ihnen bekannt. Wir werden Sie alle noch einmal zu spannender Musik im Schritt auf der Bahn sehen. Die Jury kann sich dann noch einmal eine letzte Meinung bilden, ihre Notizen vergleichen. Und dann werden wir individuell die jeweiligen Beurteilungsresultate hören und herausfinden, welche dieser Hengste eingeladen werden in die Vorreittage, in die dritte Runde des Stammburg-Auswahlverfahrens. Die Vorreittage werden im Juni ausgeritten. Dort werden die Pferde dann auch unter dem Sattel präsentiert und nicht nur an der Hand wie hier. Letzten Endes geht es dann gegen September in die zentrale Untersuchung, wo die Pferde, die aus Runde 3 in Runde 4 weitergekommen sind, die Möglichkeit bekommen, dann tatsächlich Stammbuchhengste zu werden. Der Weg ist also noch relativ weit für diese Hengste, die wir jetzt im Moment auf der Bahn sehen, in der zweiten Besichtigung der Hengstenkörung 2026.
Die Kommission weiß, wie es läuft. Dann hören wir jetzt die Ergebnisse der Gruppe 6. Danach werden alle in die Vorreitertage eingeladenen Hengste der Gruppen 5 und 6 wieder auf die Bahn gebeten, zusammen mit jeweils 2 Züchtern und Besitzern für einen Glückwunschmoment. Aber Corrie Terpstra von der Meer, die Vorsitzende unserer Kommission, hat das Wort. Herzlichen Dank, Bert. Resultat der Gruppe 6. Wir fangen an mit der 299. Ein Hengst mit guter Rassenausstrahlung, vor allem in der Front. Gute Schulterlage und auch eine starke Oberlinie. Ein ausreichend langes, etwas abfallende Gruppe. Vorderbeine gute Qualität. Im Schritt ausreichender Takt und gut im Ablauf des Vorderbeins. Im Trab sehen wir einen sehr aufrechten, aufwärtsen Trab. Kommt gut zum Tragen, viel Gleichgewicht. Der Hengst kommt mit in die Vorreitertage. Dann kommen wir zur Nummer 298. Ein Hengst mit langen Linien, viel Länge im Vorderbein, starke Oberlinie, ausreichend lange Gruppe. Das Beinwerk könnte etwas qualitativ hochwertiger sein. Ein langer Winkel im Hinterbein, im Schritt, ausreichend taktvoll, könnte aber etwas mehr Beugung in den Sprunggelenken sehen lassen. Etwas zeheneng im Ablauf des Vorderbeins. Wir sehen im Trab genug Raumgriff. Er könnte aber etwas aufrechter laufen, etwas aufwärts gebauter und seinen Rücken mehr einsetzen. Und darum nehmen wir diesen Hengst nicht mit in die Vorreitertage. Dann die 338, ein Hengst mit einem sehr jugendhaften Aufschwung, ausreichend Rasseausstrahlung, ein langer vertikaler Hals. Ein Hengst, der einen etwas stärkeren Rücken gebrauchen könnte, ein wenig hoch und kurz in der Gruppe, könnte etwas mehr Qualität aufweisen im Schritt. Etwas zu kurz und zu hastig, aber ausreichend taktmäßig. Im Trab fehlt ihm ein bisschen der Tragemoment, der Schwebemoment und die Kraft. Könnte etwas mehr Körpereinsatz zeigen, weshalb wir ihn nicht einladen in die Vorreitertage. Die 357, ein Hengst mit viel Rassenausstrahlung, sehr viel Behang, der ein wenig frühreif im Bau scheint, etwas schwer in der Front, gute Schulterlage und eine korrekte Oberlinie, eine ausreichend lange Gruppe. Das Beinwerk ist ausreichend trocken, wir sehen einen raumgreifenden und taktmäßigen Schritt. Ein starker Hinterbeineinsatz im Trab, ausreichend aufwärts trabend, lässt sehr viel Körpereinsatz sehen. Wir nehmen diesen Hengst mit in die Vorreitertage. Dann die 340, die 340. Ein Hengst, der etwas schwer ist in der Front, aber eine gute Schulterlage hat. Eine starke Oberlinie, könnte etwas länger sein in der Gruppe. Der Hengst hat ausreichend trockenes Beinwerk, ein wenig schmal in den Hufen im Schritt, könnte etwas taktmäßiger und regelmäßiger sein. Im Trab ausreichende Beugung an den Hinterbeinen, könnte aber etwas mehr zurückkommen. Wir nehmen ihn nicht mit in die Vorreitertage. Dann die 094. Ein Hengst, der etwas jugendhafter hätte rüberkommen können, aber viel Front hat. Eine etwas schwere Hals-Kopf-Verbindung, aber eine gute Schulterpartie und Oberlinie hat. Eine etwas zu kurze Gruppe.
Das Beinwerk ist ein wenig säbelbeinig im Hinterbein, könnte etwas qualitativer sein. Ein wenig hastig im Schritt und nicht immer im Takt, im Trab. Ausreichender Raumgriff. Aber das Hinterbein ist nicht gut unter den Körper platziert, weshalb wir diesen Hengst nicht mitnehmen in die Vorreittage. Dann die 128. Ein Hengst mit einem jugendhaften Abdruck, eine schöne Front. Ein Hengst, der mehr aufwärts hätte gebaut sein können, eine ausreichende Oberlinie hilft, eine ausreichend lange Gruppe hat. Ein Hengst mit feinem und hartem Beinwerk. Wir sehen im Schritt kurze einzelne Schritte, mehr Körpereinsatz wäre da wünschenswert. Im Trab leider ein etwas zu hoher Rhythmus und nicht genug zum Tragen kommt. Die Leichtigkeit fehlt ein wenig, weshalb wir diesen Hengst nicht mitnehmen in die Vorreittage. Und dann die 124, ein 4-jähriger, jugendhafter Hengst mit langen Linien, viel Länge im Hals, eine leichte Hals-Kopf-Verbindung, ausreichende Länge in den Vorderbeinen. Etwas hoch und steil in der Gruppe, fein und hartes Beinwerk. Im Schritt ein wenig zu kurz, aber ausreichender Takt. Auch sehr gut im Bewegungsablauf des Vorderbeins. Im Schritt, im Trab sehen wir einen etwas hohen Rhythmus, der nicht ganz so viel zum Tragen kommt, wie wir uns gewünscht hätten, weshalb wir ihn nicht mitnehmen in die Vorreittage. Dann haben es also aus der 6. Gruppe 2 Hengste geschafft, die 299 und die 357. Die beiden dürfen also gemeinsam mit jeweils 2 Besitzern und Züchtern wieder auf die Bahn kommen. Wir würden auch die Züchter und Besitzer der Nummer 031, 083, 290, 364 und 092 bitten, auf die Bahn zu kommen, um ihre Blumen und Rosetten in Empfang zu nehmen und sich von uns beglückwünschen zu lassen. Wir sehen also gleich noch einmal auf der Bahn die Nummern 031, 083, 290, 364, 092, 299 und 357. Der Moment auf diesem ersten Tag für die Züchter und Besitzer in dem neuen Jahr 2026. Wir sind wieder eine Runde weitergekommen, meine Damen und Herren. Diese Hengste haben es geschafft auf dem langen, langen Weg ins Stammbuch. Unsere Lindenfrauen, Lindendamen, die Sie dieser schönen friesischen Tracht hier sehen und bewundern können. Das Team besteht aus Froni von Asma van der Tol, Diana Heusmer-Lanzinger, Rita Reincha, Wilma Reincha und Anne-Rita Schröer-Reincha, die hier in Tracht die Blumen ausdehnen.
Und sie teilen diese Blumen aus an unter anderem 031 Jerabitschke von Kutscheus in Besitz von und gezüchtet von J.B. Sienstra aus Bemmel. Die 083 Wau von Friesburg, Volta 513 und Johannes 484 gezüchtet und im Besitz von W.P. Elsinger und A.J. Roos aus Nijholt-Pade. Die 290 Willem van Stal-Herven von Herre 524 und Wicke 404, gezüchtet von M.J.J.M. van Leeuwen, die sich den Besitz teilt mit A. de Gouw aus Den Bosch. Die 364 Bobbete von Sessing, ein Sohn von Faust 523 und ein Enkel von Tide 501, gezüchtet und im Besitz von der Familie Tank in Vrachendel. Und die Nummer 092 Imke von Freyth-Wen, Sohn von Elias 494 und Enkel von Bartele 472, gezüchtet und im Besitz von Freyth-Wen aus Newtown in dem Vereinigten Königreich. Herzlichen Glückwunsch. Dann die 299 Zorro O, Hilbrand 525 und Bert 411, gezüchtet und im Besitz von Theod van Orselen Nilsson aus Hellevoetsluis. Und dann zum Schluss die 357 Winston van de Beestmanweg, Hilbrand 525 mal Nane 492, gezüchtet von S. Franken in Aalten, der sich den Besitz teilt mit J.H.H. Franken, ebenfalls aus Aalten. Wir beglückwünschen natürlich alle Züchter und Besitzer dieser wunderschönen Hengste. Wir machen wieder Fotos, teilen Blumen und Rosetten aus. Und dann dürfen diese Hengste sich verabschieden in die Vorreittage im Sommer, wo sie eventuell mit ein bisschen Glück in die zentrale Untersuchung kommen. Gegen Ende des Jahres, im September ungefähr, wird das dann der Fall sein. Natürlich besteht die Einladung in die Vorreittage unter Bedingungen. Bedingung Nummer 1 ist eine erfolgreiche Sperma-Untersuchung, die bis zum 15. Mai noch gemacht und eingereicht werden kann. Außerdem wird direkt am Anschluss an die Einladung in die Vorreittage eine veterinärische Untersuchung gemacht, tierärztlich. Die Ergebnisse dieser Untersuchung sind am 19. Januar bereits einzusehen. Noch einmal unseren herzlichen Glückwunsch an Besitzer und Züchter. Die natürlich auch beglückwünscht werden von der Hengstenkörungskommission. Und Thierry Schotz macht unsere Fotos hier heute, sodass wir das Ganze auch für die Ewigkeit festhalten können. Ja, und dann wird jetzt noch eine Ehrenrunde im Schritt gedreht. Das also die Ausbeute aus den Gruppen 5 und 6 für die Vorreittage, bevor wir uns dann mit den letzten 2 Gruppen des Tages beschäftigen, Gruppe 7 und 8. Und danach geht es in den Hengstball, den wir zum ersten Mal dieses Jahr hier für Sie vorbereiten. Die bereits zugelassenen Stammbuchhengste werden sich mit 11 verschiedenen Trainingsstellen hier vorstellen, von der Dressur über Improvisiertes, von dem wir noch nichts wissen, wird Ihnen hier vorgestellt, wohin all diese jungen Hengste eigentlich wollen, was es bedeutet, Stammbuchhengst zu sein und warum es so wichtig ist, sowohl für die Besitzer und Züchter als auch für die Pferde selbst, das hinzubekommen. Wir hoffen damit ein bisschen schon mal die gleiche Stimmung zu kreieren, die normalerweise auch am Samstag hier herrscht, wenn wir die Meisterschaft der Stammbuchhengste haben. Wir freuen uns sehr darauf, wir hoffen, dass Sie uns treu bleiben und auch zusehen. Es verspricht sehr unterhaltsam zu werden.
Nog mooi, dames en heren, gaan we weer naar de zevende groep trainers in de hengsten. Vandaag nog de 2 groepen te gaan. Und dann geht es auch direkt weiter mit Gruppe 7. Wir haben noch 2 Gruppen in dieser zweiten Besichtigung heute. Morgen dann weitere 8 Gruppen der jungen Hengste, die noch ins Stammbuch wollen und hoffen, zugelassen zu werden. Insgesamt, wie bereits heute Vormittag erwähnt, 120 Hengste eingeladen zur zweiten Besichtigung. Wir hatten heute 59 und haben morgen 59, die es tatsächlich auch hierher geschafft haben. Und nähern uns jetzt ganz langsam, aber stetig dem Ende mit den ersten Beiträgen aus der Gruppe 7. Danach gibt es noch Gruppe 8. Wie den ganzen Tag schon, nachdem eine Gruppe sich präsentiert hat, kommen alle Pferde noch einmal auf die Bahn. Wir hören die Ergebnisse und die Meinung der Jury. Sobald beide Gruppen ihre Weiterkomma festgestellt haben, werden wir sowohl aus der Gruppe 7 als auch aus der Gruppe 8 Züchter und Besitzer der Pferde zusammen mit ihren Hengsten auf der Bahn begrüßen für einen Glückwunschmoment, genauso wie wir das gerade schon gesehen haben. Danach werden alle Pferde die Bahn verlassen und wir werden umbauen, sodass wir dann auch rechtzeitig mit unserem Hengstball beginnen können. Onze mensen is strak voor elkaar klopt lekker wat achter elkaar door. Groep 7 Und wir sind hervorragend geplant und liegen wundervoll in der Zeit. Wir machen weiter mit der Nummer 288. Die 288 Zaragoza SA. Ein Sohn von José 526 und einer Modellstort-Präferentenstute aus Albin 469. Gezüchtet und im Besitz von A. van Derper in Westvleteren. Wir sehen also José 526, Albin 469 und Dautzen 420 vereint in der 288 der 288 in ihrem Katalog Zaragoza SA.
In dieser Gruppe 7 würden wir normalerweise auch die Nummer 131 in ihrem Katalog sehen, die 131 Winde von de Zomerdijk. Der ist allerdings ausgeschieden wegen der Spermauntersuchung, die leider nicht so erfolgreich war, wie sich das sicherlich alle erhofft hatten. Ist darum also überhaupt nicht zugelassen zu den Vorreittagen und spart sich dann auch die Präsentation hier. Das heißt, wir verzichten heute auf die 131 Winde von de Zomerdijk. Dann sehen wir die zweite Besichtigung des Hengstes mit der Nummer 347, die 347, aufgestellt. Wiep uit de Grachte. Ein Sohn von Gosse 526 und einer Stern A-Stute von Siemen 503, gezüchtet von MHA Schrotthorst aus Soest und im Besitz von J. Kleinstra in Groningen. Wir sehen also Gosse 526, Siemen 503 und Alwin 469, vereint in unserer Katalognummer 347 der 347 Wiep uit de Grachte.
Christelijk van de Wacht in de Keuringsbaan, opgesteld rechtsnummer 156. Dann sahen wir den fliegenden Wechsel. Mittlerweile ist die 156 auf der Bahn, die 156. 156, 156. Wiebe C. von Schäsching. Ein Sohn von Tjerbe 500 und einer Modell Doppel-A-Stute von Uldrik 457, gezüchtet und im Besitz von der Familie Tank in Vrachende. Wir sehen also Tjerbe 500, Uldrik 457 und Jorren 430, kombiniert in der Nummer 156, die 156 in ihrem Katalog, Wiebe C. von Schäsching.
door het hengstnummer 161. Und wir machen weiter mit dem Hengst Nummer 161, die 161, Zero von den Herenbrink. Ein Sohn von Tjerbe 500, aus einer Stern-Doppel-A-Stute von Menne 496, gezüchtet und im Besitz von Stall Herenbrink in Liedert-Holthuis. Wir sehen also Tjerbe 500, Menne 496 und Alwin 469 kommen alle drei zusammen in der 161 der 161 Zero von den Herenbrink.
Der nächste Hengst in dieser zweiten Besichtigung ist die Nummer 32, die 032. Westergeutzen van der Sleger. Ein Sohn von Band 417 aus einer Sternstute von Andries 415. Gezüchtet und in Besitz von Niki Slegers aus Nünen. Bands 517, Andries 415 und Olof 315 vereint in der 032 in der 32 Westergeutzen van der Sleger. Hengstnummer 131 is niet aanwezig. Betekent dat in deze opname. Nochmal der Hinweis, dass die Nummer 131 heute leider nicht hier ist, weshalb wir direkt zur nächsten Nummer, zur 359 übergehen, die 359 jetzt auf der Bahn, der letzte Hengst in dieser Gruppe 7.
Da steht er dann, der letzte Hengst in dieser Gruppe, die 359, die 359. Ipe von dem Marktplatz. Auch ein Sohn von Hilbrand 525 und aus einer Stern-Doppel-A-Stute von Thiemen 503, gezüchtet von M. Ackermann in Aldeborn sowie J. und J. Ackermann in Sint-Jacobi-Parochie, in Besitz von der Familie von A. Mahnen in Ede und A. Thomassen aus Lünzeren. Wir sehen also Hilbrand 525, Thiemen 503 und Sape 381 vereint in unserer Katalognummer 359, der 355, Entschuldigung, der Katalognummer 359, der 359 Ipe von dem Marktplatz. Nach dieser Gruppe haben wir noch eine letzte Gruppe, Gruppe 8 für heute in der zweiten Besichtigung. Danach wird umgebaut und wir können uns alle freuen auf den Hengstball. Morgen dann nochmal 8 Gruppen mit jungen Hengsten, die es hoffen, ins Stammbuch zu kommen.
We dachten genieten van de enorme KFPS-hengsten jaargang 2023. Ja, es ist immer wundervoll, wenn wir den ganzen Tag die jungen Hengste genießen dürfen. In diesem Fall geht es um den Jahrgang 2023, zumindest größtenteils. Sie kommen gleich alle zurück auf die Bahn, zumindest die der Gruppe 7, bei der wir mittlerweile angekommen sind, um zu hören, welche Hengste der Jury so imponiert haben, dass es für sie weitergeht in die Vorreittage. Hengsten die doorgaan worden in de zomermaanden, gaan naar het Centraal Onderzoek. Die Hengste, die hier eine Runde weiterkommen, werden in den Sommermonaten eingeladen in die 3-tägigen Vorreittage, bei denen sie sich dann unter dem Sattel präsentieren. Das ist natürlich dann eine Präsentation, die mehr an das herankommt, was generell auch im Gebrauchsziel der Pferde liegt, sodass die Jury einen Eindruck davon bekommt, wie die Pferde sich dann tatsächlich auch verhalten als Reittiere, was sie ja nun mal vor allem sind. Das wird dann an 3 verschiedenen Tagen stattfinden im Sommer. Ähnlich wie hier werden dann einige Hengste leider nicht ausgewählt und andere wohl. Und die ausgewählt werden, dürfen dann gegen September zur zentralen Untersuchung, wo es dann letzten Endes die letzte Selektion gibt. Und dann werden die Hengste ausgewählt, die als Stammbuchhengste fungieren dürfen in der Zukunft. Das heißt, es ist noch lange nicht geschafft, wenn man hier weitergekommen ist. Aber weiterkommen muss man, weil man es sonst gar nicht bis in die zentrale Untersuchung schaffen kann.
Die Körungskommission hat ihre Entscheidung getroffen. Wir hören wieder von Corrie Terpstra, der Vorsitzenden der Kommission, um herauszufinden, wer es geschafft hat. Wir fangen an bei der Nummer 288. Ein Hengst mit ausreichender Rassenausstrahlung und viel Behang. Etwas schwer in der Front. Hat ein wenig einen Unterhals, eine gute Schulterlage und eine ausreichende Oberlinie. Könnte eine etwas längere Gruppe haben. Das Beinwerk ist ausreichend qualitativ. Steht auch gut im Hinterbein. Wir sehen einen etwas kurzen Schritt. Zwar taktmäßig, aber mit wenig Körpereinsatz im Trab. Sehen wir ein Hinterbein, das sehr kräftig ist. Muss in ein hohes Tempo kommen, um traben zu können. Könnte etwas mehr Rückeneinsatz sehen lassen und fährt darum nicht mit in die Vorreittage. Dann die 347. Ein Hengst mit einem jugendhaften Auftreten. Korrekt gebaut, auch in der Oberlinie korrekt. Hätte uns besser gefallen mit etwas weniger steiler Gruppe. Sehr säbelbeinig im Hinterbein. Ansonsten ausreichende Qualität. Wir sehen einen raumgreifenden und taktmäßigen Schritt. Gute Beugung im Trab im Hinterbein. Ausreichende Souplesse, aber etwas nach unten hin läuft. Könnte also aufrechter mehr aufwärts laufen und wird darum nicht mitgenommen in die Vorreittage, vor allem wegen der säbelbeinigen Hinterbeine. Die Nummer 156, ein sehr luxuriöser Hengst mit viel Rassenausstrahlung, ein sehr edler Kopf, Hengst mit viel Front und sehr zierlich, mit langen Linien, einer korrekten Oberlinie. Das Beinwerk ist hart und trocken, ein raumgreifender aktiver Schritt im Trab, ausreichend raumgreifend. Hat zwar ab und zu ein wenig Probleme mit dem Gleichgewicht, aber wegen der guten Herkunft und Abstammung laden wir den Hengst ein in die Vorreittage. Die 161, 161. Ein ausreichend jugendhafter Hengst mit einem edlen Kopf, der etwas schwer ist in der Kopf-Hals-Verbindung. Der Hals ist etwas tief an der Brust angesetzt. Eine ausreichende Schulterlage, korrekte Oberlinie. Das Beinwerk ist von guter Qualität. Ein bisschen weich in den Köten im Vorderbein. Im Schritt taktmäßig, wenn auch etwas hastig. Im Trab sehen wir guten Hinterbeineinsatz und eine gute Beugung auch im Hinterbein. Könnte noch etwas mehr Körpereinsatz vertragen. Aber gut genug für die Vorreittage. Die 032. Ein Hengst, der etwas jugendhafter hätte auftreten können. Sehr viel Front und korrekte Schulterlage. Eine schöne Oberlinie im Beinwerk. Hat er ausreichende Qualität. Ein wenig kurz in den Köten und etwas unterständig in den Vorderbeinen. Ein Trab mit kurzen Schritten, der etwas mehr mit dem Hinterbein hätte antreiben können. Auch im Bewegungsablauf der Vorderbeine etwas zeheneng. Im Trab sehen wir viel Beugung im Hinterbein. Hätten aber etwas mehr Einsatz sehen wollen. Dieser Hengst geht nicht mit in die Vorreittage. Und dann die 359.
Ein Hengst, der nicht ganz jugendhaft aufgetreten ist und gerne etwas längere Linien gehabt hätte. Dafür ein Hengst mit viel Rassenausstrahlung, gute Front, korrekt in der Oberlinie und eine ausreichend lange Gruppe. Beinwerk ist ausreichend qualitativ. Ein taktmäßiger Schritt, der raumgreifender hätte sein können. Im Trab sehen wir einen kräftigen, aufwärts gerichteten Trab, viel Einsatz im Hinterbein und viel Schwebemoment. Ein Hengst mit viel Präferentenblut in der Abstammung und darum kommt er mit in die Vorreittage. Herzlichen Glückwunsch an die Hengste 156, 161 und 359. Dann haben wir wieder 3 Hengste, die noch mit dürfen. Wir kommen in die letzte Gruppe, meine Damen und Herren. Die letzte Gruppe für heute. Morgen noch einmal 8 Gruppen der jungen Hengste für die zweite Besichtigung. Für heute schließen wir ab mit Gruppe Nummer 8. Noch einmal eine Gruppe Hengste und danach gibt es hier weiter mit dem Hengstball. In Gruppe 8 beginnen wir mit dem Hengst Nummer 41 mit der 041. Waylon von Stal Bellefleur. Ein Sohn von Wander 512. Aus einer Stirnpräferenten Leistungsstute aus Felle 422. Gezüchtet von W.H. Derksen in Osterhaut. Und im Besitz der SD Stables und GAW Derksen in Mierlo. Wir sehen also Waande 512, Felle 422 und Lammert 260, vereint in unserer Katalognummer 41 041 Waylon von Stal Bellefleur.
De zaterdag opstand hengstnummer 163. 163. 163 voor de dames, 1663. Wout van Stal Vrolijk. Wir sehen die 163 auf der Bahn, die 163, Wout von Stahl-Frohlich, ein Sohn von Tide 501 und einer Stern Doppel-A-Stute aus Bartele 472, gezüchtet und im Besitz von JJA Frohlich in Ommeren. Wir sehen also Tide 501, Bartele 472 und Abel 344. In unserer Katalognummer 163 in der 163 Wout von Stahl-Frohlich.
We zijn nu aangekomen bij hekster 166. 166 in de keuringsbaan. 166. Die Nummer 166 hat die Bahn betreten. 166 Tristan von Buren. Ein Sohn von Mathies 504 und einer Stersport Doppel-A-Stute von Ilke 382, gezüchtet und im Besitz von JJ Bulens in Ness auf Ameland. Auch ein Hengst aus dem Jahr 2022. Wir sehen also Mathies 504, der seines Zeichens Sohnes von Norbert 444, sowie Ilke 382 und Branders. Vereint in dieser 166. im Katalog der 166 Tristan von Buren. En dan zie je de zichtling nummer 2 van hengst nummer 178 gaat beginnen. 178. Und dann sind wir angekommen bei Nummer 178, der 178 Wirt H. von Brechtje.
Ein Sohn von Tide 501 und einer Sternstute von Torben 466, gezüchtet von MW Haverkamp in Linden und im Besitz von A. Lüttekhäuser aus Kootwijkerbroek und Linda von Wixelaar in Harskamp. Wir sehen also Tide 501, Torben 466 und Doutzen 420, vereint in unserer Katalognummer 178 in der 178 wird H. von Brechje. Prestatie van hengstnummer 215. Mittlerweile die 215 auf der Bahn.
215, Samuel Funse, Deutschland Grenze. Die 215 Jip von Dülfe. Ein Sohn von Ölbron 502 und einer modellpräferenten Leistungs-Doppel-A-Stute aus Schalke 397, gezüchtet und im Besitz von WPH von Tilburg in Wijk en Aalburg. Wir sehen also Ölbron 502, Schalke 397 und Jasper 366 vereint in unserer Katalognummer 215, der 215 Jip von Dülfe. Dames en heren, gaat naar hengstnummer 284. Und dann sind wir angekommen bei dem Hengst mit der Nummer 284. Die 284 steht aufgestellt vor der Jury. 284, de numéro 284,
Silvester van Zomerstaten. Ein Sohn von Josse 526 und einer Sternsport Doppel-A-Stute aus Hessel 480, gezüchtet und besitzt von der Zomerstaten BV in Mainz-Herenland. Wir sehen also Josse 526, Hessel 480 und Onne 376, vereint in unserer Katalognummer 284 der 284, Silvester von Zomerstaten. Morgen om 8 uur de eerste hengst. Dames en heren, zijn al twee hier maken in de televisie. Heute Morgen um 8 Uhr ist der erste Hengst für diese zweite Besichtigung aufgetreten. Mittlerweile sind wir beim letzten Hengst des Tages angekommen.
um 15:19 Uhr, weil wir nämlich dann gleich natürlich zum Hengstball übergehen. Aber wir machen erst noch die zweite Besichtigung der Nummer 358, der 358 Wietse von Vilsicht. Ein Sohn von Herre 524, aus der Kron-Doppel-A-Stute von Hamen 424, gezüchtet und im Besitz von GGF von Dijkhuizen und MG Griffun in Vollecha. Wir haben also den letzten Hengst des Tages für Sie in der zweiten Besichtigung. Herre 524, Hamen 424 und Jurjen 303 kommen zusammen in unserer 358, der 358 Wietse von Vilsicht. Prachtige presentatie van Hengsten die tegen de Zitwegen gedaan is. Nummer 358 was de laatste. Das war sie also, die 358, die 358, der letzte Hengst des Tages, den wir hier heute begutachten und beurteilen. Und er wird wieder zusammen mit seinen Gruppengenossen die Bahn betreten, sich noch ein letztes Mal der Jury stellen und dann hören wir in Kürze, wie es aussieht, welche Hengste der Gruppe 8 eingeladen werden in die Vorreittage. Danach, wie gehabt, wie schon den ganzen Tag, kommen dann alle weitergekommenen Hengste mit ihren Züchtern und Eigentümern zurück auf die
Bahn bekommen Blümchen, Rosetten und eine Gratulation von den in Tracht gekleideten Lindendamen und auch dem Vorstand des KFPS. Im Anschluss danach, wir hoffen so, 3:45, geht es dann hier weiter mit dem Hengstball, bei dem wir die bereits zugelassenen Stammbuchhengste bewundern und begutachten können, die dann sehen lassen, was aus unseren jungen Hengsten, die sich hier am Donnerstag und Freitag präsentieren, werden kann, wenn sie sich geschickt anstellen. En aan de eerste 7 groepen werden 20 hengsten uitgenodigd om gepresenteerd te worden. Innerhalb der ersten 7 Gruppen haben wir bereits 20 Kandidaten gefunden, die in die Vorreittage eingeladen worden sind. Und jetzt liegt es an unserer Jury, bestehenden aus Corrie Terpstra van der Meer, Popke van der Meulen und Ellen van Gastel, um die nächsten Weiterkommer zu bestimmen und dann unseren Tagessatz von 20 noch ein wenig zu erhöhen, bevor wir dann die zweite Besichtigung für heute abschließen. Dann machen wir weiter mit den Resultaten unserer letzten Gruppe, der Gruppe 8. Wir beginnen mit der 041. Ein Hengst mit guter Rassenausstrahlung, viel Front, der etwas leichter sein könnte in der Hals-Kopf-Verbindung, eine gute Schulterlage hat, eine gute Oberlinie mit ausreichender Länge in der Gruppe. Das Beinwerk hat gute Qualität. Etwas säbelbeinig im Hinterbein, die Vorderbeine stehen korrekt im Schritt, taktmäßig, aber nicht mit ausreichend Kraft im Hinterbein getreten.
okay im Bewegungsablauf des Vorderbeins. Im Trab hätten wir ihn gerne etwas aufrechter gesehen, obwohl es ausreichende Biegung und Beugung im Hinterbein gibt. Zu wenig Gleichgewicht und Körpereinsatz im Trab, weshalb wir ihn nicht mitnehmen in die Vorreittage. Dann die 163, ein jugendhafter Hengst mit zierlichen Linien und einer schönen Front. Ansonsten auch korrekt gebaut. Das Beinwerk hat gute Qualität, etwas säbelbeinig im Hinterbein. Ein aktiver und raumgreifender Schritt. Im Trab sehen wir, dass die Kraft ein wenig fehlt. Wir hätten gerne mehr Körpereinsatz gesehen, weshalb wir auch diesen Hengst nicht mitnehmen in die Vorreittage. Dann die 166, ein vierjähriger Hengst mit viel Rassenausstrahlung, viel Behang und einem langen Hals, einer leichten Kopf-Hals-Verbindung. Wir hätten gerne eine etwas stärkere Oberlinie gesehen, obwohl er ausreichend lang ist in der Gruppe. Eine ausreichende Qualität im Beinwerk, im Schritt. Sehen wir ausreichende Taktmäßigkeit, hätten aber gerne etwas mehr Beugung gesehen in den Sprunggelenken, auch etwas mehr Körpereinsatz. Aber ein Trab mit einem funktionellen Trab, allerdings nehmen wir ihn nicht mit in die Vorreittage. Dann die 178, ein jugendhafter Hengst mit viel Rassenausstrahlung, zierlichen Linien und viel Front. Ein sehr gleichmäßig gebauter Hengst. Viel Länge im Vorderbein. Feines und hartes Beinwerk, auch korrekt gestellt. Im Hinterbein, im Schritt sehen wir eine etwas kurze Schrittlänge, aber korrekten Bewegungsablauf im Trab, ausreichend raumgreifend und viel Kraft. Dieser Hengst kommt mit in die Vorreittage. Die 215, ein etwas oberbeiniger, langbeiniger Hengst mit langem Hals und langen Vorderbeinen. Eine korrekte Oberlinie. Sehr kurz und sehr abfallend in der Gruppe, sehr steil in der Gruppe. Feines und trockenes Beinwerk, säbelbeinig im Hinterbein, ausreichend raumgreifend und taktmäßig im Schritt. Ein aufrechter und kraftvoller Trab. Wir nehmen den Hengst mit in die Vorreittage. Da hat Ihre Dolmetscherin eventuell etwas falsch verstanden und aus säbelbeinig obeinig gemacht. Entschuldigung. Wir machen weiter mit der 284. Ein Hengst mit ausreichend jugendhafter Ausstrahlung, ein etwas langer Kopf und ein langer Hals, aber eine sehr leichte Verbindung zwischen Kopf und Hals, eine ausreichende Oberlinie, gerne eine etwas stärkere Verbindung zwischen Lenden und Oberlinie. Ein Hengst mit viel Länge im Vorderbein, hartes und trockenes Beinwerk, gute lange Köten und hat einen raumgreifenden und taktmäßigen Schritt. Wir hätten gerne etwas mehr Beugung im Sprunggelenk gesehen, aber sonst korrekt im Bewegungsablauf des Vorderbeins. Im Trab sehen wir einen aufwärts gerichteten Trab, ein starkes Hinterbein, kann gut wechseln im Trab. Auch dieser Hengst kommt mit in die Vorreittage. Und dann die 358. Ein Hengst mit guter Rassenausstrahlung, viel Front. Könnte eine etwas leichtere Hals-Kopf-Verbindung haben. In der Oberlinie etwas zu schwach. Vor allem zwischen Rücken und Lende sehen wir das. Ausreichende Gruppe.
Das Beinwerk ist von guter Qualität, etwas säbelbeinig im Hinterbein das Pferd. Im Schritt sehen wir ein wechselhaftes Bild. Ein wenig kurz und hastig bleibt der Hengst. Im Trab sehen wir ausreichenden Raumgriff, aber nicht ganz aufwärts gerichtet. Und wir hätten gerne mehr Körpereinsatz gesehen, weshalb wir diesen Hengst nicht mitnehmen in die Vorreittage. Das war der letzte Hengst für heute. Wir beglückwünschen natürlich auch allen Züchtern und Besitzern und hoffen, dass Sie als Publikum morgen sich wieder zu uns gesellen, um auch dann die zweite Besichtigung zu sehen. Vielen Dank und bis dahin. Dann bedankt sich auch unser Stadionsprecher Bert noch einmal bei unserer Hengstenkörungskommission unter Vorsitz von Corrie Terpstra von der Meer, haben Popke von den Böen und Ellen von Gastel heute unsere jungen Hengste die Hengsten beurteilt weiterkommen, also aus Gruppe 8 die Nummern 178 178, die 215 215 und die 284, die 284. Wir bitten diese Hengste mit Züchtern und Besitzern auf die Bahn zusammen mit auch den Hengsten 156, 161 und 359, die in der Gruppe 7 weitergekommen sind. Dann können wir insgesamt festhalten, dass heute 23 Hengste in die Vorreittage eingeladen worden sind. Wie gesagt, morgen noch einmal 8 Gruppen mit 59 Hoffnungsträgern und dann werden wir sehen, morgen Nachmittag, auf welche Zahl es sich dann schlussendlich beläuft. Aber erst einmal warten wir auf alle 6 Pferde mit Besitzern und Züchtern, um sie beglückwünschen zu können. Ja, meine Damen und Herren, da sehen wir dann die Besitzer und Züchter des Hengstes 156 Wiebe T. van Sessing, Sohn von Tjebbe 500 und Enkel von Uldrik 457, im Besitz und gezüchtet von der Familie Tank aus Vrachender. Die Nummer 161 ist Sero von der Herenbrink, ein Sohn von Tjebbe 500 und Enkel von Menne 496, gezüchtet und im Besitz vom Stall Herenbrink aus Lieder-Holthuis. Dann kommen wir zu 359 Ipe van der Maasplatz, ein Sohn von Hilbrand 525 und Enkel von Thiemen 503, gezüchtet von M. Ackermann aus Aldeborn, J. und J. Ackermann in St. Jacobi-Parochie, im Besitz von der Familie van Maanen aus Ede und A. Thomassen aus Lünteren. Die 178 Wirtha von Brechje, ein Sohn von Tide 501 und Enkel von Torben 466, gezüchtet von M.W. Hafekamp aus Linden und im Besitz von A. Lüttekhäusen aus Kotweikebrug und Linda von Wixeler aus Haaskamp. Dann die 215 Jip van Dürfe, ein Sohn von Ulbrand 502 und ein Enkel von Tjalke 397, gezüchtet und im Besitz von WPH von Tilburg aus Wijk en Aalburg. Und dann haben wir noch
Die 284, Silvester von Somostate, ein Sohn von Josse 526 und Enkel von Hessel 480, gezüchtet und im Besitz von Somostate BV in Mainz-Heeren-Land. Wir gratulieren natürlich allen Züchtern und Besitzern zu diesem sehr wichtigen Schritt Richtung Stammbuch. Herzlichen Glückwunsch. Onze hengsten commissie en de focus-eigenaar achter deze hengsten nogmaals van harte gefeliciteerd. Wir sprechen noch einmal unsere herzlichen Glückwünsche an die Pferde, die Vorbringer und Züchter und Besitzer aus. Herzlichen Glückwunsch, ein wichtiger Schritt auf dem Weg ins Stammbuch. Wir machen noch die letzten Fotos, während die Hengstkörungskommission sich verabschiedet. Nach wie vor als Diri-Shots für uns im Einsatz. Dann sahen wir die Menschen hinter den Pferden, meine Damen und Herren. Auch der Moment für diese Leute natürlich. Wir gratulieren ihnen noch einmal herzlich. Und dann sehen wir die 6 Hengste dieser letzten 2 Gruppen noch einmal in ihrer Ehrenrunde. Und dann wissen wir alle, dass es 23 Hengste waren, die es heute geschafft haben, sich für die Vorreittage zu qualifizieren. Morgen dann noch einmal 59 Hengste in 8 Gruppen, die das Gleiche vorhaben.